Guet, du chàsch, ja, glob, du chàsch starte. Du chàsch itz starte. Ja, ich bin dabei. Du chàsch d'Spiel starte. Start d'Spiel jetz. Ah, noch. Ah, isch noch am Lade. Was mache mr eigentlich? Battle Royale. Aufgabe: Du musst noch Level 100 erreichen, bevor die Season vorbei ist. Und ich muss Ui. Level 100, ich schätze mal, auf 50, 60 erreichen. Ja. Oder gerade 200, wieso nicht? Ja, das ist ja easy peasy. Ja, nee. Level 119 und du weißt ja, wie lange das geht aufzuleveln. Ja, es geht lang. Lang, lang ist's her. Lang, lang wird's gehen. Gut. Machen wir meine Aufgabe auch? Ja, du musst nur lesen. Ich kann nicht schauen, was deine Aufgaben sind. Du, Wieso kannst du, du bist ja bei mir im Team. Du solltest doch bei mir können lesen. Bei Call of Duty kann gäng der Partner lesen, was deine Aufgaben sind. Das Ja, geht weil du hier zu faul nicht. bist, selber zu machen. Also gut, ich tu Oder zu lesen. dumm. Ich tu ja lesen, Aufträge. Schließe wöchentliche Dingsbums. Was muss ich da? Vielleicht Ja. würde ich Story. Felina. Felina muss ich noch etwas machen. Doom. Muss ich noch ein Spieler bei Doom starten. Du selten in die Ruhe. Da muss auch irgendetwas. Da muss auch irgendetwas. Keine Ahnung. Da muss ich noch ein bisschen etwas. Schwierig. Nein, kann ich alles nicht. Hä? Fortnite Mobile App. Ja, das ist die Aufgabe, die ich kannst machen. Ah. Oh, es geht grad los. Es geht nächstes los. Es geht los. Also, woher willst Ich muss gucken schon mal dort. Wo? Was hat hinter jetzt noch? Ja, klar. Ist ganz interessant. Wenn ein Controller mal einen Strom tut und dann er aufgeladen ist, dann, ja, passiert dann einfach Folgendes. Der klemmt sich ein. Und jeden Knopf muss man ein paar Mal drücken, damit es wieder geht. Ja. Wie passiert das? Wieso passiert das? Ich weiß nicht. Also ich mach unmöglich her. Du machst sicher die Nähe wenigstens. Ja, ich Nähe. Nähe immer noch gäng mögen. Ich sehe da Gegner. Andere Spieler. Ich kann nicht sprinten. Ja, doch, das geht. Es ist nicht rausgenommen worden. Es ist noch im Spiel drin. Ja, einer kann erschießen. Also jetzt hast du gesehen, ich darf ihn nicht hacken. Oh shit, jetzt habe ich ihn vorgeschossen. Also jetzt tun wir mit der Spitzhacke und jetzt anfangen und abbauen quasi, oder? Ja, Gut, bist du jetzt zufrieden mit mir? Hä, hä? ein bisschen. Wenn wir die Runde gewinnen, dann auf jeden Fall. Wieso hat er das Gewehr nicht genommen? Ich brauche das Gewehr. Im Näher oder der Master of Disaster Doom umnieten, hä? Schon, oder? Bist du am Schießen? Hast du Action? Brauchst du Hilfe? Der hat mich fast umgeschossen. Also Gegner? Ja, ich ihn fast nicht getroffen habe. Da, Ah ja, Ah. ah ja, jetzt kommt noch zweite. Da oben. Ah, der hat mich von ganz oben abgeschossen. Hat er dich? Hä? Shit. Was Was ist ist jetzt mit dir passiert? passiert? Hä? Ah, der mit der Monarch-Pistole mit einem Schuss. Aua. Wahrscheinlich kein Schild hast. Ja, ich hab kein Schild gehabt. Ja, gibt Sinn. Okay. In einem Tag bekomme ich neue Aufgaben, die ich muss machen. Ja. Eine Aufgabe habe ich erfüllt. Irgendwie, Busfahrer, merci sagen. Super, das ist mehr, das ist die Aufgabe. Die musst du 20 Mal machen und dann hast du sie fertig. Ich bin schon beim 20. Muss dann nur noch irgendwie dreimal oder so. Du musst bevor bedanken und dann bin ich fertig damit. Ich habe übrigens ganz schlecht getroffen, weil ich bin da völlig aus der Übung. Ja, ich benutze jetzt Kabel vom Headset und die Controller als Lasso. Funktioniert. Ja, du hast ja gestern den ganzen Tag gespielt, du bist sicher voll geübt jetzt. Ja, aber ich muss erstmal wieder ins Spiel reinkommen. Das Live-Event, das du verpasst hast, wo unmöglich war. Also ich habe mehrere Runden gespielt, ich habe nicht eine Runde gesehen, wo wir dumm sind. So, weiter geht's. Also. Woher jetzt? Du musst ein bisschen früher markieren, bitte. Ah, sehr gut. Ja, sind wir schon mal gewesen da. Nee, das ist neu. Das ist vor 2 Minuten gerade ins Spiel gekommen. Das ist eine neue Gegend, oder? Ah, nein, das sind wir ja vorhin gewesen, da sind wir da voll eingedampft gewesen von dieser Rauchsäule. Oh, ist schon neu ein Gleiter? Gleiter Nee. ist jetzt neu. Der ist mit John Wick Gleiter. Ah, einer ist da, Spieler, Spieler. Ah ja, Pickaxe doch nicht. Ja, ich Der habe hat meine keine Waffe Waffe. gestohlen. Ich habe keine Waffe, Junge. Ah, du! Hinter dir, hinter dir, hinter dir! Ja, das ist aber. Du bist gerade pickaxed worden! Mann! Ja, ich bin darum ausgeschissen gewesen. Ja, ist dir nicht aufgefallen, dass der dir 5 Sekunden lang hinten gelaufen ist? Mann! Der war ja hinter mir gewesen, dort habe ich habe kein Der ist Setup neben dir gewesen, rechts neben dir gewesen. Dann hast du dich umgedreht und dann war er hinter dir. Und ich sage einfach immer hinter dir, auch wenn er. Er ist jetzt gerade mit dem Fallschaden gestorben. Das ist ein richtiger Anfänger. Also, aber sorry nicht. Ja, ich habe ja schon mit Hallo, ich bin Fallschaden Service. Ich bin über das Jump Pad gekumpelt und vor ins Leben gekumpelt und bin ab Fallschaden gestorben. Ja, müssen wir nicht aufwärmen. Und ich sage auch immer hinter dir, auch wenn er rechts oder links neben dir steht oder über dir ist, dann sage ich trotzdem hinter dir. Weil dann trägst du dich wenigstens mal im Kreis. Nein, dann wird's mir schlecht. Drei, wir jetzt auch im Kreis, die sollen gefälligst von vorne kämpfen. Hast du Das gehört. das Headset an? Ja, Und hast du Fortnite Sound? Ja. Wenn du in der Nähe von einer Truhe bist, hörst du die Truhe. Das ist doch so in einem Marterfall, oder? Ich weiß nicht, wie ein Marderfall tönt, aber egal. Marterfall dann so ein bisschen. Okay. Ja. Nein, ich habe gar nicht gehört, der Marterfall wäre auch nicht. Wie wär's damit, wenn du mal Sound würdest anmachen, dann würdest du hören, wenn irgendeiner läuft, einer hinter dir ist, einer schießt oder sonst irgendetwas. Weil du hörst nichts und du schaust auch nicht auf den Schritt, du spielst einfach nur dem, was du siehst. Ja, ich bin schon genug herausgefordert, einfach rein mit spielen. Okay. Und ich habe es nicht gerne so laut. Hast du markiert? Nein. Jetzt schon. Das ist etwas anderes. Jetzt sind wir aber am anderen Ort, oder? Ja. Also, ich lande sicher nicht dort mit, ich lande. Ah, ich lande dort. Nein, ich lande hier. Ich lande hier. Ich lande da. Ich lande hier. Ich lande da. Ist gut, wenn ich Ja, dort macht's. lande. Wenn du Sound hast, ist das Spiel viel einfacher. Ah, ich suche die Herausforderung. Nein, sonst habe ich gar Du bist jetzt schon schlecht. Sonst habe ich ja gar keine Entschuldigung mehr. Oh nein, Gegner, Gegner, tot, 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 tot. Ich habe ihn getötet, obwohl er einfach. Er hat wollte ausweichen und ist ab dem Gebäude abgekuppelt. Ah ja, Michael. Ich hatte da einen gehabt, ich musste ganz fest hauen, aber er ist nicht gestorben. Was? Ja, er ist nicht gestorben, ich habe ihn gehauen, aber er ist. Er hat dich gestorben. Nein, er hat mich auch nicht gestorben, aber ich habe ihn auch nicht können sterben. Was? Er hat es überlebt. Ich habe ganz fest probiert, ihn zu hauen, aber ich habe ihn nicht können töten. Und jetzt finde ich ihn nicht mehr. Ja, aber das Deutsch, das du gerade benutzt hast, das ist kein Deutsch, das mir bekannt ist. Das Ah Luxemburgisch oder so nein, jetzt irgendetwas. hat er mich mit Captain Amerikas Schild umgebracht. Ostschweiz, Westschweiz, Nordschweiz, Südschweiz, irgendetwas. Mittelschweiz, irgendetwas, irgendein Akzent, den ich kenne. Ja, das ist irgend so ein selten gesprochener Bergdialekt. Was jetzt, ich bin tot. Ja, Falls ist du mir auch dich schon gefallen. würdest erbarmen, dann lande ich extra außerhalb, dass ich mal eine Sekunde länger lebe, dann bin ich gleich tot. Das ist eben das sind von Sachen, die man nicht so machen soll. Man sollte nicht außerhalb landen. Mal, aber der andere, der hat sich geweigert zu sterben. Ich habe den gehauen, ich habe den beschossen. Ich will gerade sterben! Der hat keinen Respekt vor dem Alter. Ich weigere mich zu sterben! Ich weigere mich zu sterben! Das funktioniert. Ich muss jetzt auch in den Chat schreiben, dass ich halt schon ganz alt bin und ein bisschen mehr Toleranz brauche. Das ist so eine Ja, ich schreibe in den Chat, Nulltoleranz. bitte, ich bin alt, bitte, tut ein bisschen nett mit mir, ich komme nicht wieder. Ja, ich bin nicht so gut und komme nicht so vorwärts. Die lassen mich einfach nicht spielen. Dabei möchte ich doch Nein, einfach nur ein die bisschen lassen schon siedeln, spielen, die lassen ein einfach bisschen nicht leben. farmen. Ja, nimmt alles Auto. Nein, geh nicht über und tu mich wieder beleben. Oh, Oh, da ist nee. gerade jemand dran am Bus. Ja, dann warte kurz. Also du kannst die Augen killen und mich dann wieder beleben. Du Könnte bist ja. doch so ein Pro-Spieler. Ja, da kommt er schon. Da kommt doch noch einer. Ah, jetzt sind sie das Auto, jetzt hast du verloren. Jetzt haben sie dein Auto auch noch genommen. Ah, das ist sowieso der, das ist genau der, der mich getötet hat. Der ist es, der. Ich bin nicht eingespielt. Ja, das macht gar nichts. Das sind wir für beide halt tot. Ich bin jetzt schon besser als du. Ja, natürlich, du bist gäng besser als ich. Vermutlich noch, wenn du einfach würdest landen und nichts machen, wärst du besser als ich. Aber wir haben natürlich ganz viel Steigerungspotenzial. Das ist so viel schlecht gewesen. Alles, was wir jetzt machen, kann fast immer noch besser werden, oder? Nee. Oh. Jetzt habe ich gerade ihm Du könntest mal wieder, es könnte mal wieder passieren, dass du stirbst, bevor du den Boden berührst. Ja, und ja, das schon. so Sachen. Oh, hoffentlich kommt Semtex noch. Warum? Ja, immer wenigstens. Der habe ich nicht den Nachteil, dass wenn ich Gegner anschieße, umbringe, dass der am Boden liegt und wenn ich umgeschossen werde, ist es zu 99% die Runde vorbei. Sondern dann ist es vielleicht noch möglich, eine Runde zu gewinnen. Weil es ist Ah. möglich, wenn man zu dritt spielt, also Trio-Runde, und dann plötzlich vom Ja, Team, aber das ist man nur zu Problem zweit. beim Semtex ist ja so ein bisschen, der hat kein Headset. Dann hat man gegen Echo und der will gegen den gemütlichen Ort und der will so... Der will nicht gerne... Ja, er geht immer an die Orte, wo man meint, dass niemand ist, aber dann sieht er einfach die ganze Lobby. Nee, Sandy Shores. ist ja nicht so. Also, du bist der Markeur. Ah, gehen wir wieder dorthin. Kommt Ja. wir jetzt fangen wir noch grad nicht raus. Hä? Ich muss noch ein einziges Mal Bus fahren, danke. Und er? Muss es nicht mehr machen. In dieser Season. Das ist das letzte Mal, wo du im Bus fahren musst, dank in dieser Season. Und wann ist deine Season fertig? Jetzt denn grad? Nee. Mindestens noch eine Woche. Also ich habe noch eine Woche Zeit, bis auf Level 100 zu kommen. 200. 100 langt. Ich werde nicht übersteigen. Wenn du auf 100 kommst, dann hast du genau 50. Und ich meine genau 50 V-Bucks plus gemacht. Wenn du bis 200 kommst, machst du sicher nochmal 100 mehr. Nein, warte mal, nicht 100. Sicher nochmal 500 mehr. Jetzt habe ich nicht so geschaut, wo dass du gelandet bist. Und nicht so geschaut, wo ich gelandet bin. Das merkt man. Ich bin da. Aber vor allem, wieso gibt's Doom statt noch? Flowberry. Doom ist. Wir sind Doom losgeworden. Ah, Flowberry gibt Schild. Cool. Wow! Noch nicht aufgefallen. Ja, woher? So soll ich das wissen, so Zeugs? Du spielst das Spiel so schon seit Ja, so ein paar einem Jahr. Minuten. Du Lebst spielst du noch, das lebst du Spiel noch? Da! Lebe ich noch, lebe ich noch? Ich lebe auch noch. Letzter Schuss. Jetzt muss ich mal überlegen, wo du bist. Warte, jetzt, wo bist du? Ah, das zeigt dich da an. Gut, ich komme mal richtig zu dir. Ja, aber schnell. Ich bin so laut unterwegs. Lebst du noch, lebst du noch? Ja. Ich finde keine Heilung. Bist du noch irgendwo oben? Da hinten. Ja, ich bin im Turm. Ich gehe weiter rauf. Das finde ich Heilung gut. suchen. Ich Ich komme glaube, mal. es sind weniger Gegner. Oh, Ah, ja, da Spiel hängt grad. Tony Stark Waffe gefunden. Hier ist etwas Unsichtbares. Auf der Stege, lol. Unsichtbares. Ah, du bist dort oben. Ich komme nicht jetzt dort hoch. Ah, hier jetzt Stege. Seele. Stege. Nein, jetzt gibt es Seele Achen. Ich will doch hoch. Okay, zwei Leute sind gekommen. Du bist tot, du bist tot. Ja, Komm. was erwartest du? Wenn dort auch steht. Also, es wird ja angezeigt, wenn ich sterbe, dann musst du nicht fragen. Ich komme, ich komme. Ich eile. Deine einzige Stärke ist es, auf den Bildschirm zu schauen. Und nicht mal das machst du richtig. Ich rette dich. Nimm einfach Karte und gang. Wieso komme ich nicht weiter? Bumm, das ist ein unsichtbares Objekt. Oh. Was ist jetzt mit passiert? Okay, ich habe eine Idee. Dann muss zurück zur Lobby. Hä, warum wollte ich zur Lobby? Weil ich eine gute Idee habe, wie wir vielleicht eine Chance hätten. Nein, einfach wieder bereit machen. Ich will nicht in der Lobby. Hui, alles nicht in die Lobby. Ah, du bist Zu jetzt in der spät. Lobby. Oh Mann, Ja! was machst du in der Lobby? Jetzt weiss ich, ja, Ich habe einen Plan. Ja, das ist sicher ein schlechter Plan. Nein, Doch. das ist nicht mal mein Plan, genau genommen. Das ist der von Semtex. Der ist so ein schlechter Plan. Können wir jetzt bitte Battle Royale spielen, dass ich ein bisschen weiterkomme mit meinem Battle Pass? Was mit Reload? Nein, Reload ist scheiße. Das zweite Reload. Das ist scheiße. Dann musst du dich einfach nur verstecken, dann musst du mich nicht holen. Das ist scheiße. Gut, wir werden doch so versterben. Ja, irgendwas gewinnen wir auch. Ja, irgendein ist. Hab ein bisschen Irgendwann, Erbarmen mit wenn dem ich alten mal Mann. nicht sterbe. Ja, da musst du halt ein bisschen mehr anstrengen, dass du nicht stirbst. Seid ihr richtig? Oder du musst halt mal dort landen, wo ich. Ich markiere eine Stadt. Ich lande immer am gleichen Ort und du landest immer auf der anderen Seite der ganzen Stadt. Ja, ich habe das mit dem, wie sieht man, mit dem Gleiterdingsbums nicht so im Griff. Das gleitet einfach. Es gleitet halt nicht so, wie es sollte. Wie man gerne hätte. Also leider ist es ja so, dass du der Gleiter steuerst. Ja, aber auch dort ist man so ein bisschen eingeschränkt mit dieser Steuerung. Das ist, Nein, ist man nicht. Wow, das ist so ein bisschen wie Helikopterflug, das ist ein bisschen schwierig. Eben nicht. Semtex spielt jede zweite Runde gewonnen oder so. Schon? Also, wenn ich, bestes Teamwork ever, immer gut gewesen, nie letzt worden. Ja, also letztes Jetzt spiele ich wieder mit dir und ja, das zweitletzte, super. Ja, Jede eben. Runde, wo ich sterbe, wo ich keine Heilung finde, oder wo ich nicht gespielt bin, heisst, die Runde ist vorbei. Ja, also das spielt ich ein und finde Heilung. Das ist das erklärte Ziel. Der Raft. Der Raft als rauskommt irgendwo. Da unten. Oh, da bin ich vorher auch gestorben. Ja. Also ich lande wieder außerhalb, dort wo nicht so viel Action. Ja. Oh, da hat aber ganz viele, die da landen. Außerhalb hat es halt doch Action. Du dort die ganzen Leute hergehen, die nicht direkt wollen sterben, nicht die, die einfach sagen, Ich lande. die, Ich lande die in die Mitte gehen, ja, die, die in die Alter, Mitte da gehen, kommt sind einer. Ich lande bei dir, ich lande bei dir. Lass mir irgendeine Waffe übrig. Ja, wenn irgendwo. Was ist alles genommen? Das ist alles gestohlen, sicher. Ja, ich Das ist doch so eine Shotgun. Ja, willst du die? Ja. Wie gebe ich die? Inventar und dann droppen. Ah, Mist. Inventory. Nicht schießen. Mit X Gegenstand fallen lassen. So. Und Shotgun! Ich komme jetzt wieder raus aus dem Inventory. Mann, Shotgun, nicht Pistole! Wieso habe ich jetzt die Pistole vorgeschossen? Gib mir Ja, meine weil Pistole wieder. Du keine Ahnung hast, was du machst! Ja, Drop die offensichtlich. Shotgun! Ich habe wohl. Ja, gib mir die Pistole. Boah, ist das schnell gegangen, ne? Eine halbe Sekunde. Also erklär nochmal. Inventory? Inventar und einfach rausziehen. So schwierig ist es nicht. Ah. Geht doch. Ja, aber es war eine andere Angabe gewesen. Rausziehen. Vorher hast du irgendetwas von Droppen und so, oder? Ja, das heisst ja droppen. Ich weiß doch nicht, wie das geht. Oder wie das. Ah, nein. Flug vielleicht. Verschwend doch nicht Munition, du hast nichts. Doch gleich. Ey, nein! Schau, Ja. ich sterbe sowieso. Gut so. Ist nicht ernst, du hast gerade ein Biggie getroffen, obwohl du noch nicht mal 50 Schild hast gehabt. Ja, aber lieber ein Biggie als gar kein. Ich hätte dir doch einfach eine Mini wollen geben. Mann, Ja, dann hättest du doch. Sparen! Sparen! Man tut schlau mit den Sachen umgehen. Gut. Puh. Ich bin aber. Oh, Bus, Bus. Ich höre es, ja. Achtung, 5, 5. Tot. Siehst du, wenn ich das Biggie nicht hätte gehabt, wäre ich sofort tot gewesen. Du bist sowieso sofort tot gewesen. Ja, schon. Help. I need somebody. Help. Come on, Du hättest dem Biggie einfach mehr können geben. Der hat ich jetzt vielleicht noch voll Leben. Wieso habe ich so kein Leben mehr? Nimmt Black Panther Füße. Gib mir die Doppelpistole. Ich will doch die Black Panther Füße nicht. Ich muss Leben haben, ich muss ein Medipäckchen haben. Ich muss. Da, Black Panther Ding. Das hat Aim Assist drin. Das heisst, egal wie dumm du zielst, du triffst. Du kannst quasi nicht daneben schießen mit denen. Ah, das kann ich. Ich kann dir das beweisen, dass ich das kann. Ja, wenn kein Gegner in der Nähe ist. Also ich nehme es einmal mit. Ja, du wirst es schon herbekommen. Einfach Nur, dass du hauen. ruhig bist. Also gut, ich brauche ein Schild, ich brauche ein Leben. Ja, same. Den einen kenne ich nicht, der Same. Jetzt gleich. Was? Du auch Schild. Und Also, du brauchst Leben. schon Schild. Ja, irgendjemand hat mir entnommen. Also ich habe mal ein Schild. So. Oh, wieso? Ah, ich bin irgendwie Slowberry. Weil kannst du Slowberry. übersetzen, hättest du das vorausgesehen. Ich bin Emma Frost geht übrigens Party ab. Gehen wir da mithelfen? Was ist das für eine Frage? Ganz interessant, ich habe gute Sachen bekommen. Jetzt legendäre Shotgun, legendäres Sturmgewehr. Okay. Und die Waffe aber nicht mehr, ich nehme dafür die. Gut. Alles gut und spannend. Ja, was soll ich brauchen? Ich habe keine Ahnung, wo die Emma Frost ist. Ja, vielleicht in ihrem Raum. Oh, die ist da bei Von mir. Ja, natürlich. Sie wird mich verschießen. Dort. Ich kümmere mich um Bots. Soll ich noch helfen? Ich bin sogar tot. Du kannst ausweichen, die trifft nichts. Ja. Ich gehe nicht. Ein Gegner ist dabei zu kommen. Er hat sehr Interesse daran zu kommen. So ein Gegner hier. Der kommt gerade. Ja, ich muss heute alles nachladen, was ich da habe. Und nimmt es. Oh ja, oh ja. Das ist ein Mini. Achtung, Achtung. Ich höre etwas. Ja, der ist über uns irgendwo. Hast du nicht jetzt da das Amulett? Ja. Wo du kannst Von Zeit alle zu Zeit ordnen. kommt so eine Welle, so eine Druckwelle, die alles ortet. Ja, also ich muss jetzt mal da drehen. Schießen mal da kleinen Schildtrank. So. Also noch mehr gegeben. Achtung, da kommt einer. Der hat zwei gegeben. Ey, der finish natürlich. Wo bist du? Hier muss. Ja, mach die Wand auf! Oh mein Der herkommt. Gott! Oh! Ich geh gleich bitte. Woher? Ja, weg! Ich geh einfach wieder an meinen PC und spiele mit meinen Freunden. Arbeite wieder an einem neuen Short. Ja, Mann, wenn da eine Wand ist, wo er baut hat und ich hinter der Wand bin, dann reißt die Wand ein und nicht einfach probieren, drum zu laufen. Ich hab ein bisschen Angst gehabt, ehrlich gesagt. Vor allem, wenn ich nur Und dann kommt er hinter dir und du erwartest mal wieder nichts, weil du keine Schritte hörst und nicht auf die Schrittanzeige schaust. Ah, ich muss also die Truhe auftun. Ich komme gleich zu dir, ich komme besuchen und stelle dir alles um, während du schlafst, damit du endlich mal Sound hast und die Schritte hörst. Ah, das tut mich dann nur verunsichern. Nein, das zeigt dir an, wo. Und ich zeige dir, wo die Anzeige ist und ich nehme so ein schwarzes Klebi und klebe den Kopf. Bist du fertig mit erzählen? Nur die Anzeige. Ah. Vielleicht hilft. Ja, aber das werden wir sicher viel weiter kommen als vorher. Bin überzeugt. Guten Mutes. Hier in der Lobby trifft übrigens sogar Gegner zwischen. Ja, und dann bewegen sie sich auch nicht. Ja, das hat sicher einen direkten Zusammenhang, das ist mir schon klar. Hast du etwas markiert? Noch nicht. Du etwas markieren, das vor uns liegt und nicht hinter uns, sonst kommen wir wieder nicht her. Draft. Ist es dort, wo da die andere ist, die wir vorher gekillert haben? Ja, dort, wo wir vorher gerade waren. Ah, cool. Das war wieder eine gute Runde gewesen, nämlich. Oder? Oh, wirklich schon. Jetzt willst du nicht hingern? Ja. Nein. Ich habe gerade überlegt, wieso dort hergehen. Ich hole mir jetzt dummen Iron Man Repulsor und er schießt die Leute mit Iron Man Zeug weg. Also ich komme auch, weil es längst bis hingern. Ja. Ein bisschen außerhalb, dann warten wir, bis die Leute gemacht haben, was sie machen. Und dann gehen wir überall und dort die Wolke sind. Also Zeugs Super. machen wir. Ich habe Hast du gesehen, wie ich ich hab bin Flugschuhe rübergeschleppt? bekommen. Ich habe die Flugschuhe bekommen. Perfekt. Ja, ich habe noch gar nichts bekommen. Das ist sehr schlecht. Hey, jetzt FX, komm mal her. Look, das gibt's einen Trick. Hä, was hast du jetzt? Oh. Wow, wie hast du das gemacht? Ein Ja. Magier erzählt nicht seine Tricks. Du, irgendwie wie wenn du etwas bauen hättest. Hä? Ja, kann ich aber nicht. Hat es hier eigentlich keine Doch. Waffen da? Das ist ein bisschen trostlos. Doch. Das Ganze. Ich habe ja auch Waffen. Ja, aber du hast eh. Vielleicht solltest du mal dort hinten zu dieser Stadt gehen, da. Da ist eine Stadt nebenan. Ah. Das klingt doch mal. Ja, das ist gut. Das ist ein guter Plan. Ich habe mal die Wand lebe aufgerammt. schon viel länger als vorher. Wo hier keine Gegner sind, ne? Ja, weil wir nicht gegen den Hotspot surfen da. Ja, aber schau mal, was wir für Loot haben. Nicht. Wir Nicht, haben nicht. Müll. Ja. Emma Frost Dingsbums. Hat jetzt jemand schon Emma Frost Dings? Das hat das einer markiert gehabt auf der Karte. Die ist doch kaputt jetzt. Nee, Jetzt gehen wir jetzt zu Raft. Vor allem Raft. Schon Ja, Spiel. raffst du es? Wir gehen zu Raft. Ja, wir gehen zu Raft. Ich höre das Auto. Hörst du den Unterschied zwischen einem Auto, das ein Gegner ist, und einem Auto, wo deinem Teammate gehört, nicht? Nein. Ganz einfach, man hört es nicht, denn wenn ein Teammate das Auto hat, dann wird dir oben nichts angezeigt von einem gegnerischen Auto. Geradeaus, Wenn 12 es Uhr. ein Gegner ist, dann wird er angezeigt. Gehen wir aussteigen? Ja. Aber schon. Wir können mal hier kurz looten. Ich brauche den Chat weg. Jetpack, das kannst du mir geben. Ja, und nimm doch den Mini, den ich dir gedroppt habe. Ich habe ja schon 5 Minis, was wollt ihr jetzt mit Hä? Auch noch. Ich habe einen Gegner gefunden. Der ist hier. Lass mal hier hochklettern. Ja, kannst du da hoch? Der hat mir eine Anti-Schildgranate in die Schnauze geworfen. Autsch. Ja. Autsch. Ich bin Da kommt noch ein zweiter. Von unten. Da beim Ja, Wasser das ist so schnell ein John Wick. Ich komme nicht raus. Aber weißt du, warum dass ich nicht rauskomme? Ich bin halt dir angestellt. Du hast mir gerade, bist in die Schüsse hineingelaufen. Entschuldigung. Du hast gerade perfekt vier Schüsse abgefangen. Die hat alle getroffen, garantiert. Ja. Komm, wir gehen da mal aussen. Da ist schon Action. Ja klar, darum bin ich auch weg. Ah. Wieso sterben die nicht? Wieso stirb ich? Hallo, lande, lande! Hallo, lande! Land doch! Kannst du nicht landen? Ja, es gibt keine Tasten mehr zum Landen. Also lass ich Früher, mit den So. früheren Jetpacks war es besser. Leider. Ja, ich weiß, dass du tot bist. Schon wieder. Ich habe einen Headshot abbekommen, ah, mit einem HP überlebt. Und bin einfach weggeflogen. Also, Sehr mit ihm gut, das hast du super gemacht. Ja, ich bin Überlebenskünstler, ich weiß. Ich brauche mehr Loot, wenn ich den Bot rette. Nee, das langt. Du hast ja alles, was du brauchst, hast du da. Das war übrigens meine Kiste, die müsste ich auftun. Ich finde nicht, was ich suche. Hä? Ich weiß nicht. Suchst du nicht meine Karte? Doch. Oh, das ist der, der mir geschossen hat. Oh, das ist auch schwierig. Die sind gut, hä? Aber ich bin besser. Du hast aber nicht so viel Leben. Egal. Ich lebe noch. Ja, du lebst noch. Das ist ja cool. Das hat die auch irgendwie geschafft. Er ist oben dir, das BC oben dir. Ich sehe ihn, ja. Ja, wie hast du jetzt das gemacht? Ein Schuss, gut zwei. Du hast mit einem Schuss zwei gekillt. Der andere ist schon am Boden gelegen. Darum ist er gestorben. Aha. Gibt Sinn, oder? Ja, ich glaub schon. Also ich habe nicht so Ahnung, aber mal glaub schon. Also, jetzt wäre eigentlich der Zeitpunkt, glaub, relativ gut für mich wieder zu beleben. Jetzt ist schon noch besser. Ja, andere Richtung. Ja, warum andere Richtung? Ah, Zone. Das Zöndli, genau. Mist. Ah, hast du gut gesehen. Siehst du, ich würde wieder sterben in der Zone, ich will mich nicht achten. Emma ist noch nicht umgebracht worden. Emma ist noch nicht umgebracht worden. Aber die musst du jetzt nicht unbedingt noch umbringen gerade. Denke. Hab ich nicht vorgehabt. Das schon. Ja, aber das schaffst du auch nicht, oder? Nein. Ich würde jetzt auch da einfallen, würde ich jetzt auch abholen. So, erstens ist das Zonenproblem. Ah, da hat ja gerade ein Bass. Ja, nee. Ah, du musst auf den Bus schießen. Ich komme nicht schneller, wenn du auf den Bus schiessest. Ja, ich hab's nicht versucht, kurz langsamer. Jetzt komme ich da auf die Welt und habe okay, ich schaue gerade dafür zu diesem Haus da. Man könnte auch probieren, das Medkit zu holen und dann in die Zone zu gehen, kurz einmal das Ding abzuholen. Die wird ja in der Zone sterben. Das heißt, wir Ja. können nicht hergehen. Nee, die, oh nee, oder? Schon. Das ist wie, kannst du verhungern? Ja. Können andere Lebewesen auch verhungern? Ja. Und du so, sicher? Ja, aber das sind ja Dings, Bots. Die sterben aber Bots nicht. sind auch Lebewesen! Nein, das fährst du noch an. Pflanzen sind Lebewesen. Und gut, Pflanzen Die sind einfach weniger Lebewesen. Gehirnmasse. Pflanzen? Nein! Bots! Ah, Also du! Ich bin so ein bisschen der Oberbot, oder? Ja. Was ist echt das, was ich da habe? Hier. Nimm das. Nimm das. Was ist das Nimm da? du das. Nimm das. Nimm das. Also, Das ist Schockwellengranate! Mann, wieso verschwendest du die? ich will nicht wissen, was das ist und ich das nicht haben wollte. Ich glaube, da kommt Nee. irgendetwas. Oh Gott. Nein, es ist schon dran vorbei. Jetzt! Darf ich da den Biggie haben? Ist das meine? Jetzt schon. Zuerst! Nein. Ich habe schon 50. Achso, ja dann. Aha. Ich glaube, das weiß ich auch inzwischen. Ich hätte fast ein Skybase gebaut und die einfach la gehen. So, jetzt müssen wir da noch etwas abbauen. Ich bin noch nicht so richtig gut bewaffnet. Also nicht, dass das würde einen Unterschied machen, aber trotzdem. Also komm, jetzt machen wir uns das so. Oder warte, ich kann es auch kurz alleine machen, das ist besser. Was willst du einzig machen? Ja, ich kurz in die Zone gehen. Und dann? Musst du jetzt so Emma zu Emma Frost. Frost? Ah, warte mal, jemand hat's geholt, ne? Ah, Jetzt wir können hier im Zonenrand warten, bis sie kommen. Die haben ein Auto. Die kommen mit Auto. Und du hast auch ein Auto, Ja. oder? Ja. Schau dir den Sportkarren an. Steig ein, schnell! Ah, Entschuldigung, Entschuldigung. Bevor die abhauen! Ich bin da, ich bin da. Sind das Stefan Fröstler da? Ja. Ist das Autorennen oder der Typ steigt nicht ein, der Beifahrer? Das Schießen, ne? Ja, schießen. Sie schießen aber auch. Ja, fällt mir nicht auf. Aber ich schieße besser. Ah, Nicht unbedingt. Haben wir noch? Nicht mehr lang, hä? Oi, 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 oi. Mist. Ist jetzt nicht richtig gut gegangen. Finde ich. Das hätte besser können gehen. Hast du jetzt denen das Auto genommen? Nein. Das war ein anderes Auto. Ah. Da kann ich jetzt eigentlich kein bisschen laufen, aber Ah, schon. Das geht jetzt ewig, bis wir da wieder Etwa 30 Sekunden vielleicht. Gerettet hast, oder nicht? 30 Sekunden. Kannst du jetzt schon zum Bus? Hast du die Karte dabei? Ja, natürlich. Dort in extra das Haus bauen um den Bus. Ja, der hat dann schon selber mal ein Team zugeholt. Oh, ich glaube, du wirst gerade geschossen. Ah nein. Siehst du, wie OP die Krallen sind? Das ist auch John Wick. Siehst du, wie OP die Krallen sind? Nein. Das denkst du mal nicht mit. Ich habe sie ja mitgenommen, letztes Mal. Ja, aber du hast wieder weggeschossen, ohne es eigentlich zu benutzen. Mal, ich habe sie gebraucht. Ich habe dem am Frosch habe ich auch gekrault. Ich bin gleich mit der Meilensteinaufgabe fertig schon. Ich nicht. Lebe länger als andere Spieler. Das ist unmöglich. Jetzt darf ich dann 9000 machen. Gut, neue Runde, neues Glück. Jetzt schaffen wir's. Sicher. Vielleicht. Nicht. Ach komm, wir schaffen es. Jetzt sind wir voll parat. Das ist eigentlich noch schade, das ist da in der Lobby, das Zeug, was du da machst, abbaust und so, dass das nicht schon zählt auf die Aufgaben. Das wäre noch cool. Da könntest du doch ein Felsenzeugs abbauen, das würde schon zählen. Aber nein, das zählt natürlich nicht. Gut, ich habe mich bedankt. Bei Bus. Du Wir fliegen mal weit. Wir gehen dort hinten, gut. Dann mit weniger Gegner. So, Zeit, die Magic Trick zu machen. Ich spiele jetzt ohne Hand. Ich schaue mir jetzt die Aufgabe an, während ich von selber fliege. Schaff 5 Eliminierungen in den letzten 10 Spielern. Ja, das wird wahrscheinlich nicht so schnell passieren. Oh Mann. Es geht ja noch enorm weit, noch 600 Meter. Die anderen sind da schon am Killen, wie die Halbwahnsinnigen. Ich bin schon gelandet. Ich bin Nicht noch mal nicht hergeschaut. Nein. Also wir sind schon ein bisschen dort. Siehst du eigentlich da oben irgendeinen anderen, der dorthin fliegt? Sieht Ja. fast aus, als wären wir alleine. Ja, ich glaube, wir sind einzig. Könnte durchaus sein. Wenn du jetzt steht, dass du tot bist, dass kein Spieler war, sondern ein Bot, den du angeschossen hast, und ein Bot, der Es nicht kommt, Dr. Doom ist, es dann kommt ein Spieler. Es kommt ein Spieler. ein Spieler. Ja, habe ich gesehen. Einen. Eben. Das bekommst du vielleicht her. Es ist Ah, ein mal Spieler. schauen. Ein Spieler. Ein Einer Spieler. ist keiner, ne? Einer ist keiner, ja. Aber wenn mir ein Bot angreift, darf ich zurückschießen? Wenn er dich angreift, schon. Wenn du ihn angreifst. Mini, ich habe Mini gefunden. Ist ja nicht so, dass das seltenste Item, wenn es Fortnite ist, ne? Ja, der Bot vor mir, darf ich da schießen? Nein. Oh, Der er schaut ist dich an! Ja. Wie hast du Ja, das gesehen? Ich stehe neben dir. Ah, cool. Oh, shit. Da ist ein Bot. Hanna. Vielleicht hättest du einfach einen Bot können aus dem Weg gehen und der hat ihn nur gelassen. Ja, Und aber vielleicht meine ich, es wäre so passiert, Ja, aber vielleicht. Du, weißt du, bist so der, der einfach zum Bot geht, Loser Dance macht, den Anspruch nicht beleidigt, damit er dich angreift, damit du das legale Recht hast, ihn zurück anzuschießen. Weil ich ja gesagt habe, wenn er dich zuerst anschießt, darfst du zurückschießen. Meinst du, das ist wirklich so? Das klingt sehr Ja. plausibel, da hast du schon recht. Ich sollte noch eine legendäre Kiste oder einfach eine super duper Kiste aufmachen da. Ja, dann würde ich halt suchen. Ja, ich weiß nicht, wo sie sind. Aber du. Gehen wir nicht, geht Dr. Ist hier der Dr. Doom? Ja, vielleicht okay. Treffen. Gehen wir den killen? Was denkst Auch schon, oder? Du? Wieso Aber nicht? irgendjemand ist auch schon dran. Und? Ändert das nicht etwas? Nein, aber wir gehen jetzt helfen, oder? Und wem helfen wir? Am Dr. Doom. Zuerst und dann der andere. Zuerst tun wir dem Dr. Doom helfen, die Spieler zu schießen, und dann schießen wir den Dr. Doom. Oh, ich werde beschossen. Ich bin nicht Schießt ganz von wem? sicher, von was. Bot. Ah, ein Bot, oh Bot. Mehr Bot, mehr Bot. Ich höre irgendjemanden, der hackt. Bot vielleicht. Was ja, Bot so hacken? Nein, der ist einer, der ist. Ach, der ist auch gekumpelt. Bot hackt da auch. Ah ja, ist ein taktischer Soldat. Der hat wirklich gehackt. Mieses. Mit wem bist du dran? Spieler? Schützenschossen. Wo ist du? Auf seinem Platz, hat er hergehört. Nein, ist er nicht. Er läuft gerade rum. Also, Ach so. anschießen. Oh. Moment! Ah, willst du schon schießen? Ich habe noch eine Kiste gefunden. Gut, ich komme. Ich bin unterwegs. Er ist hier direkt. Er ist hier oben auf dem Regal. Ja, wo? Er ist hier auf dem Regal. Ah, oben. Das ist ein Spieler. Etwas trifft mich. Was, ne? Sogar dein Geschütz weiss, wo er ist. Ah ja. Das Geschütz hat mich gefunden. Au. Der killt mich. Der macht mich. Kann ich nicht länger warten. Achtung, ich höre etwas. Etwas. Schritte. Ganz viele Es sind zwei Schritte. Spieler. Einen habe ich. Andere, hinter dir, hinter dir! Mann, dreh dich um! Einmal in deinem Leben! Er ist tot. Ey, Ruhig. Ruhig. Ruhig, er ist tot. Ruhig. Ja, weil ich ihn umgebracht habe. Weil du Ja. dich nicht umgedreht hast. Ruhig, ruhig, ist alles gut. Alles perfekt. Schnaufen, schnaufen. Einisch. Einisch. Wenigstens einisch. Dreh dich doch mal um. Schnaufen. Schnell, mach dich parat, die Gegner kommen. Bist du? Ja, okay. Die Gegner sitzen gerade da, ne? Ich bin auf dem Weg. Ich muss heute heilen. Ja, die gehen auf laut. Und dann brauche ich noch Dings, Schild. Ja, da kommen wir gerade. Zwei, zwischen gerade da hinten. Also nimm dir irgendwo das Medpack. Schild, Da. Schild. Hier, Schild. hier, hier. So, ja, dann. Und dann, Danke. Dann nehmen wir das Medipäckchen. So. Ja, cool. Und wir sind sogar noch innerhalb der Zone. Obercool. Ist es so richtig gut. Oh, jetzt hat es da Waffen, die ich nicht will. Ja, kannst du mit dem Doomhandschuh umgehen? Ja, jetzt gerade zwei gekillt. Ich kann die auch, wenn ich mit rechts mache, macht sie etwas Cooles. Probier doch aus. Ah, da macht sie so einen super duper. Gut, alles klar, alles klar. Junge. Wir sollten, also ich sollte, wie gesagt, so Kisten aufmachen, so grobe. Die wollte ich nicht, ja, da schon die im Doom sind, da. So. Gell, gut. Ja, schon. Und das automatische Geschütz ist echt gut für dich. Weil, dann, Das automatische Geschütz. Ah, das, was ich da auf der Schulter habe. Ja, Ja, weißt du, das, das finde ich wirklich gut. Ja, weißt du, du läufst an den Gegner vorbei, das schießt Gegner an, ein Gegner ist hinter dir, das schießt den Gegner an. Ja, das ist super, das ist ja genau Bis das, du was ich merkst, brauche. wo ein Gegner ist, hat er schon lange gebraucht und hat die Runde gewonnen. Aber das Geschütz, das wehrt sich. Das Geschütz ist super. Ich liebe das Geschütz. Ach nee, jetzt hat er mir schön weggeschossen. Von was hast du Ärger? Bot! Was, ein Bot? Du lässt dich von einem Bot schiessen. Ja, ich hab nicht gewusst, wo er ist. Ich hab den Schritt gehört, mit dem Schritt nachgelaufen. Aber wie bist du da nicht bei mir? Ich muss da. Ich hab nicht gewusst, dass er über mir ist. Gut. Also, wir können weitergehen. Ja. Du bist Ja, ja in also- der Zone, ist ja gut. Wirst du. Komm mal her. Wo bist du, wo bist du, wo bist du? Komm, hier auf die Mauer. Nein, da sterbe ich, oder? Und dann hier drauf. Ah! Und dann, gang hier aber ohne zu sterben. Ich bin ohne zu sterben, ich bin noch ein bisschen verletzt. Ohne Schaden zu bekommen. Habe ich nicht geschafft. Du kannst Stecher bauen. Mit einem Knopf. Ah, ja. Okay, nächstes Ziel, wo wir her wollen, ist da. Und das bevor irgendjemand anderes hergeht. Warte, warte, wo, Was, wo? was Ah, schnell dort. zu spät ist. Gut, wir sind unterwegs. Was ist denn dort? Was ist denn dort? Iron Man. Ah, Iron Man, das ist gut. Oh, ich sollte irgendwie noch das Inventar sortieren. Ich will ja nicht Waffen, dort, wo ich so die Waffen habe. Ah, bleib mal stehen. Machen wir das jetzt mal so. Gump jetzt. Mir hat geholfen, dir nicht. Ja, ich habe es nicht können. Weißt du, was Ah, eine Schockwelle ist? Oder eine Schockwelle-Granate? Nee. Das ist eine Granate, die macht den Impuls und die wegschleudert. Und wenn du weggeschleudert wirst, kannst du keinen Fallschaden bekommen. Was ist Bei eigentlich, der Impuls? wieso steht ich bei dir da noch hinter dem Namen noch so ein Doom-Gesicht? Und das ist wegen dem Amulett, weil ich es habe. Was ist im Doom sein Amulett? Noch nicht aufgefallen. Nein, Oh, ich habe Iron Man zu. ich will da. Willst Ja, nur einer kommt. Warte, gib mir mal die Schuhe. Ich glaube, das ist eine Aufgabe von mir. Ja, da kannst du mir die Dings geben. Iron Man's Equipment. Die hier kannst du nehmen anstatt Sturmgewehr zum Beispiel. Und die hier anstatt irgendetwas. Jetzt hat er seine Schuhe. Cool, jetzt fliege ich mal mit dem um. Ich muss das, glaub ich, machen. Ja. Über Castle Doom, oder? Musst du fliegen. Ja, keine Ahnung, ich bin nicht so sicher. Ich bin doch mal geflogen. Okay, jetzt Sachen wieder. Ja, aber du musst nicht. Wenn du richtig machst. Du wirst angeschossen. Ja, definitiv. Ich gehe wieder rein. In Ich sehe das ihn. Gebäude. Es ist Raumschiff hier, aber. Ich komme um. Ich hatte den Gegner übrigens. Wir sind ja los. Da ist noch ein zweiter. Und da sind wir auch los. Ich habe beide angeschossen. Ja, also du nimmst die Schuhe, hast du noch jetzt. Ich habe die Schuhe ja noch, gäng. Ja, und ich nehme den Repulsor. Also was, das ist irgendwie da, ist das so ein Kreis, da ist das Emma Frost Kreis da? Wahrscheinlich nicht. Eigentlich ist es wahrscheinlich der Mysterio. Der hat auch in diesem Und Auto, dann, der in diesen beiden Autos, ich glaube, das sind die, oder? Könnte. Einer davon ist Emma Frost und der andere ist irgendein Mysterio. Aber das ist nur das dritte Auto, lol. Aber treffen wir nicht. Hier hinten kann man nicht. Spieler. Ah, der hat mit der Kralle angekrebelt. Ah, kommt noch einer. Das ist so ein mühsamer, so mit ganz viel Zeugs da. Ich hoffe, du schaffst ihn. Du hast es geschafft. Du bist mein Held. Barely. Oh, ja, zum Glück die zwei Mysterio und Emma sind gerade im Kämpfen. Das ist Wahrscheinlich gut. oder so, sie gehen gerade weg eher. Gut. Ich gehe Horti da ins Haus rein und tu mich da heilen. Ja, mach das. Iron Man Schuhe, gut. Ja, habe ich noch. Wo ist sie? Nein, ich hab gefunden. Da hat noch Iron Man Hände, oder? Hände. Hier, nimm mal hier. War Maschine Arsenal. Das ist Nimm. gut. Was Nimm. muss ich nehmen? Jetzt markiert! Was ist markiert? Oh Ah, die mein- Krone da. Ja! Was wollte ich Gut. mit dieser Krone? Wenn du jetzt gewinnst, hast du eine Krone-Sieg und das bringt dir absolut gar nichts. Genau. Aber kann man gratis Du, mitnehmen. du mal damit, genau, mit dem Schüttel. Warte, ich muss, soll ich zuerst noch Dings machen? Das macht ja 100 direkt. Ah, also. Ah, jetzt müssen wir dann noch das Kreisli. Ja, ich glaube, es endet mit Castle Doom, oder? Ja, sieht so aus. Gut, Und noch also, bessere Shotgun, das ist das Einzige, was ich brauche. Hier, noch Iron Man Hand. Willst du auch noch? Ich habe Füße. Die können. Ja, Hände sind wahrscheinlich ein bisschen besser für dich. Hände können noch mehr. Hände können noch mehr. Was tut die Hände noch? Ah, Findest du schon raus. Ungefähr so wie du. Das ist aber cool. Jetzt habe ich da feine Sache. Ich würde nicht schießen, weil du hast begrenzte Munition. Ah, schon? Ja. Oh ja, das ist kein unendlich Zeichen. Das ist korrekt. Du hast genau 500 Schuss, wenn du maximal hast. Ja. Aber das ist Aber Pistolenmunition. es hat ja nur noch 7 Gegner. Oder 7 Leute. Nein, 5 Gegner. Ja. Aber beim Iron Man und beim anderen Typ habe ich ja unendlich. Iron Man und du. Könnte jetzt Ich habe sogar so irgendwie krass. ein bisschen verloren, wo du her bist. Es hat eine Minimap. Benutzen. Ja, du musst doch, sag doch, du gehst da irgendwie Richtung 2 Uhr, 3 Uhr, 5 Uhr. Ich hab doch gesagt, ich gehe zu Castle Doom zurück. Ich hab doch keine Ahnung, wo Castle Doom ist. Ich werde verfolgt von Dings, von dem Kreis. Help, help. Ja, der kommt I ja need nicht direkt zu somebody. dir. Help. Kannst du den Come on, Busch verstecken? everybody. Help. Ja, Busch Versteck dich verstecken. doch im Busch. Wir warten, bis sie kommen, und dann schießen wir sie weg. Ja, aber wenn sie jetzt kommen, wieso sind jetzt plötzlich wieder mehr? Vorher sind doch 7 gewesen, jetzt sind 8 wieder. Ganz einfach. 7 ist ungerade. Und wir spielen ja Duo. Das heisst, jeder ist in einem Zweierteam. Und Aber das wenn wir ja heisst, im einer ist Kreis wahrscheinlich. sind, dann sehen Einer sie hat uns sein ja. Teammate verloren und er hat sein Teammate mit dem Bus zurückgeholt. Ah. Nach dem Parat. Es wird gleich einen Kampf geben. Ja, ich bin markiert, ich bin markiert. Ja, ich meine, das habe ich gemeint. Es wird jetzt zu einem Kampf kommen. Ja, und den musst du gewinnen. Du. Vor uns, vor uns, vor uns. Er holt ab. Vielleicht noch. Oh, da hinten noch, da hinten noch, da hinten noch. Willst du rausfahren? Kommen von zwei Seiten. Ah, shit, ich bin tot. Ich muss etwas von tot. Ich bin mal tot. Oh Gott. Ich komme mal probieren. Nein, ich probiere nicht. Ich bin ganz tot. Jetzt liegt es mal wieder an dir. Ich hasse das mit den Schuhen. Warum, was ist passiert? Ja, die müssen sich erstmal aufladen. Und Ah. dann steht er halt still und dann kann er mir perfekt einen Headshot geben. Das ist so nervig. Wieso gibt's das? Im Iron Man Film gibt's das auch nicht. Der macht das nur, dass es cool aussieht, aber er muss das nicht machen. Wenn er so einen coolen Abgang macht, dann macht er das so. Eben der Kampf macht er das nicht, weil er es nicht muss. Der fliegt einfach ganz normal los. Wieso? Wieso Fortnite? Wieso Epic? Ich weiß nicht. Aber ich habe das Gefühl, wir sind doch gut gewesen und wir sind weit gekommen, oder? Ja, schon. Ich sollte mal noch so Kisten auspacken, so spezielle. Kisten. Gut, nächste Runde. Wenn wir uns jetzt in jeder Runde steigern, dann gewinnen wir die nächste. Nee, dann werden wir halt einfach einen Platz besser. Wir sind ja nicht zwei Tote. Ja, aber wir sind wahnsinnig gut gewesen für meine Verhältnisse. Ja, weil wir keine Gegner gefunden haben. Mal, wir haben ja meine Gegner erschossen. Also du. Ja, schon, aber wir haben jetzt nicht ganz viele Gegner gefunden. Ja, aber Irgendwie habe ich überlebt. 9 Gegner ist schon mal fein, ein bisschen von 100. Das ist 10%. Also das finde ich jetzt nicht so schlecht. Also, woher willst du? Wieder zum Doomkastel. Hast du etwas markiert? Ah, da. Ich markiere und er schaut nicht mal drauf. Du könntest ja etwas sagen. Wieso sollte ich etwas sagen? Du sagst ja immer markieren. Ich markiere und er schaut nicht. Kommunikation, Kommunikation. Wenn ist das du Wichtigste. inkompetent bist, bringt Markieren auch nichts. Du sagst Ah. immer markiert. Ich sage dir Kassel du und du so, ja, markiert. Dann markiere ich und sage nichts und du weißt nicht woher. Darum will ich dir jedes Mal zeigen, Zuhören, nur zuhören. weil ich markiere, heisst es Zuhören. nicht, dass es nicht Hallo, zuhören. Ich bin nicht Ja. hergekommen. Nicht herkommen. Ja, ich bin nicht hergekommen. Weil ich weiß nicht, wieso. Weil ich nicht bin hergekommen. Also, dir ist früh genug aufgefallen. Ich bin gescheitert an der Distanz. Das ist, ja, auffällig. Ich habe 4 Schrotflinten. Und ich werde sie brauchen. Und ich muss Ich habe einen zuerst Gegner herkommen. umgebracht. Ja, das finde ich gut. Ich komme jetzt irgendwie auch zu dir. Ich probiere mal zu dir zu kommen. Aber die hat Waffen gedroppt, aber keine Munition. Also in die Richtung müsstest du sein. Oh, ich werde da beschossen, intensiv. Gut, der ist abgehauen, schade. Halt nicht. Also ich bin da. Ja, das ist eine schöne Gegend hier. Wieso sind wir Fällt da dir erst jetzt auf? nicht schon mehr gelandet? Hätten wir auch schon mehr können landen hier. Das war meine Aufgabe nochmal. So, Aha. Oh Gott. Nachladen, nachladen, nachladen. auf was schießt ich? Wieso hat er eine Shotgun und ich nicht? Wieso bist du gestorben, obwohl... Ich hab den Du gar hast ja nicht mal gefunden. geschossen! Nein, ich habe ihn ja nicht gefunden. Der ist so Oh! gut getarnt. Aber ich habe 4 Der ist nicht da! Der ist wirklich am Leuchten! Der leuchtet! Nein, das ist für mich... Auffälliger geht's nicht! Oh, ist Semtex online? Hoffentlich. Ich spam da jetzt vor mit Einladungen, der muss kommen. Nein, tu den nicht voll spammen. Ich brauche noch Anfall. Nicht spammen, nicht einladen. Ey, hab ich auch nicht. Gut. Ich verliere meine Nerven, weil ich mit irgendjemandem spiele, der einfach zu inkompetent ist für das Spiel. Ich Bin halt noch ganz am Anfang von meiner Lernkurve. Ja, du lernst ja nicht. Du, ich sage dir, was du musst machen, für besser zu werden, und du machst es nicht. Ja, das ist einfach nicht altersgerecht. Also, es ist nicht altersgerecht, Sound anzumachen. Hä? Ich höre ja nicht mehr. Oder so. Vielleicht hilft es. Gang einfach zu den Einstellungen, Audio und dann mach so Soundeffekte oder irgend so etwas. Müsst stehen, Schritt, Soundeffekte, irgend so etwas. Machst das mal an und dann hörst du Schritt und Schuss. Das heisst, wenn dich einer von hinten anschießt, hörst du das und merkst nicht erst, wenn du am Boden liegst. Ja, das liegt, glaub ich, nicht am Sound, das liegt viel mehr an den Reflexen. Ich glaube fast, wir gehen wieder dorthin, wo vorhin. Ah nein, jetzt gehen wir drüber. Nein, Jetzt gehen wir dort rüber. Die Markierung hat sich einfach verschoben. Ja, verschobene Markierung. Es kommen noch andere Hobbits zu uns. Ja, hätte ich nicht erwartet. Ist denn hier auch irgendeine Aufgabe oder was? Ja, klar. Es wird doch niemals hergehen. Was haben wir da für eine Aufgabe? Ich muss die Tür öffnen und so. Ah. Let's do it. Let's do it. The Meine Kontrolle bekommt gerade, hat einen Kurzschluss bekommen, weil er zu nass ist, weil meine Hände zu sehr schwitzen. Das ist auch schlecht. Also jetzt bin ich da auf einem Dach, jetzt baue ich mich da mal rein, also grabe mich rein. Und dann bin ich auf einem Dachboden, das genau gar nichts hat, da ich nicht mal bauen Nein, du bist so außerhalb, willst reingehen, grabst dich rein. 3, 2, 1, du stehst schon am Gegner und der schießt dich. Ja, die Gefahr besteht leider. Gut, jetzt bin ich da, jetzt gehen wir weiter. Gehen wir hier noch? Aufgabe erledigt. Nein, da passiert gar nichts. Ich mache jetzt auch das Feuer um. Ich habe das Feuer umgemacht. Also haben wir jetzt Gegner oder nicht? Ja, bei mir ist einer. Bei dir ist einer. Ich hoffe, du machst das sauber. Liegt doch schon. Ah. Was du willst. Hast du den Kollegen von ihm? Hast du den auch? Ich weiß nicht, was da ist. Ist mir doch egal, wenn er abbaut. Ich Gegner will ich sehen. Naja, wenn er Karte nicht hat, der andere. Schildbrechergranate ist echt nicht für mich. Die helfen nicht groß. So, jetzt habe ich mal Schild habe ich mal voll. Wenigstens etwas, was ich machen. Ich höre seinen Freund, der er will seine Karte holen, glaube ich. Ups, das war zu hoch gewesen. Oh, Er weiß nicht, von wo er einen Angriff hat. Also bist du im Krieg? Könnte man sagen, ja. Ich komme, ich komme. Ich ein Katze und Maus mit ihm gespielt, der hat mich nicht gefunden. Ich habe ihn angeschossen, von einer Richtung, dann geht er durch die Tür schauen und dann schießt er von der anderen Richtung an. Der hat einfach nicht gewusst, von wo er kommt. Ah. Ja, aber siehst du, gibt andere noch so. Ja, aber Ja, der keine hat Ahnung von wo. Der hat nicht auf den Schritt geschaut, anscheinend. Da, schau, habe ich eine grobe Waffe für dich. Du warst schon sicher, es ist ein Drei-Schuss-Automat. Nein, ist ein Doppelschuss, nur. Immer gemeint, es wäre ein Triple. Ist Aber es ist Doppel. Triple, Trappel. Nein, es ist nur Du, Doppel. das Black Panther Händchen. Ich hab one-hitted. Ist einer geschwommen, durch Stegen. Ich gucke so runter, schau, ich sehe ihn noch nicht mal, weil, weißt du, die Kamera ist ja immer Du kannst nicht. Also, Selwegs, schau mal. Du kannst, wenn du um den Rand gehst, so geht einfacher als so. So, du kannst schon getroffen werden, bevor du den Gegner siehst. Ich gumpe ab, sehe ihn noch nicht und gebe ihm schon einen Headshot. Oh. Dann war's es mit dem. Ich tu horti mich heilen da. Tust du mich beschützen? Nee. Es hat Nicht, keine ja. Gegner hier. Okay. Aber wenn es jetzt Gegner hätte, hättest du mich beschützt? Ja. Oh nicht, oder? Nein, ich hätte einfach Gegner geschossen. Ist doch ungefähr das Gleiche. Dann so gute Sturmgewehr. Automatisches Geschütz. Ah, das muss ich haben, das muss ich haben. Ja. Darum hast du in der letzten Runde warst du nicht so nutzlos, wo du das Geschütz hast gehabt. Du hast nicht müssen treffen, das Geschütz hat für dich getroffen. Ja, das ist super. Ah ja, vielleicht eine wichtige Info: Wenn du das Geschütz hast, eben, das Geschütz aimt an, gibt dir so eine Warnung, bevor es schießt, und dann schießt es. Und wenn es der Gegner dann nicht mehr sieht, schießt es nicht mehr. Das passiert halt sehr häufig. Das Geschütz sieht das Ziel, warnt dich, du versteckst dich hinter einer Wand und dann schießt es die Wand an. Ja, das ist schlecht. Hä? Hat Ja, ich fast darum ein bisschen den Eindruck. Wir sollten weitergehen. Ne? Oh, ja, wegen der Zone. Du hast das voll im Griff. Ich sehe das. Also. Komm her, ne? Komm her. Komm. Da runter. Was, jetzt Wasser? Ja, so weit kommst du nicht. Hier runter, mit Bauen. Nicht gegangen. Ich bin drüber gekumpelt Ach, und habe alles mein Leben verloren. Schau dir mal an, ich bin hier unten ein paar Bötten und ich habe nicht einen Kratzer. Hier, schau, nimm die Angelrute, dort, wo der Fischschwarm ist, du schon rein und du angelst jetzt ein paar Fische, bis du den vollen HP hast. Du wirfst die Angel in die Fischdinger rein. Nein, du musst warten, bis es so vibriert. Hä? Es wird ja schon irgendwie, wirst du es merken. Ja, dann, wenn es runtergeht, glaub ich, war's. Ja, Also bei wir mir müssen geht's weiter. einmal. Wir müssen weiter. Ist der Fisch? Ist der Fisch? Welcher? Wo? Wie? Wo? Ja, kein Fisch. Ah, da. Da hast du geangelt. Ah, ist das der von mir? Ja! Also los, wir müssen ins Zöndli. Hier noch ein Fisch. Tödli. Ich hab keine Zeit mehr. Jetzt ist der Fisch. Da. Ist. Jetzt aber Ich los, seh's. los, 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 los. Ja, jetzt bist du voll, jetzt darfst du gehen. Ah, ich bin schon voll. Dein Leben ist voll, ja, die Fische sind OP. Ja, das ist ja voll gut. Das können wir auch früher, hätten wir auch früher können machen, so ein bisschen Fische. Jetzt Kapitel 2. Das war mein täglicher. Das ist täglich ein Brot, der Fisch. Ja, immer gefischt. Also da irgendwo vor uns ist es dort. Was ist Dort das? müssen wir her. War Machine Ding. Ah, Leider kein Iron Man Ding, aber wenigstens War Machine. War Machine. Da gehen wir her und dann. Ui, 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 ui. Ah, ist gut gegangen. Da ist ein Abgrund gekommen, unerwartet. Du musst einmal Q drücken, dann steht dort, was du brauchst für den Boden. Dann drückst du die Taste einmal, dann hast du den Boden ausgewählt. Dann drückst du einmal links, du hast den Boden gebaut. Und so einfach, du baust einfach, kommst runter irgendwo, baust einen Boden. Kommst nochmal runter, baust einen Boden. So einfach geht's. Es ist nicht schwierig. Ich kann auf dem PC nicht bauen. Und ich meine, nicht bauen. Gar nicht. Aber Ich kann egal. trotzdem runtergumpen und bauen. Und das kann jeder. Du musst einfach nur ein paar Mal Linksklick drücken, dreimal Linksklick drücken und du bist eine Klippe unten. Du gumpst einfach runter, wartest kurz, drückst Linksklick. So einfach geht's. Also ich sage dir, sogar du würdest es herbekommen. Was ist hier hinten? Was ist hier hinten? Ein Bunker. Oh, was macht der? Was macht der? Ja, dort drinnen geht's laut. Und dann machen wir jetzt nichts. Ja, geh gut her. Ich komme da auch grad. Ich werde angeschossen. Von zwei Ist zurück. Ja, zurück. die mögen mit euch. Leider. Findest du die? Ja, tot. Ganz tot. Ach, wieso machen die Leute das immer? Ja, was würde ich mal machen? Aber Du bist ja auch nicht anderer Spieler, du bist ja asozialer Spieler. Ich habe nicht mal einen von denen mögen. Ich sehe sie nicht mal nicht. Also, ich sehe die überhaupt. Ich sehe nicht nur ein paar Ja, Blätter, es wo ist einer ist links über zum Ja, ich sehe es, Gebäude. ich habe schon gesehen, ja. Aha. Ich dachte, das ist ernsthaft, dass du nicht siehst. Ich sehe die nicht, weil sie nicht existieren. Du hast ja noch nicht eingebildet, dass er ein Gegner ist. Du bist einfach Ah. umgekehrt. Ich habe mich selber. Er ist gestockelt und hast gemeint, du bist gestorben. Ach so. Ach, du hast eh nichts, was und man sie kann sind jetzt hinterher zum Bus gehen warten, dass du zum Bus gehst. Ja. Also Schon warte, du interessant. machst die ja jetzt, oder? Du kannst jetzt die töten da. Es sind ja nur Sicher. zwei. Und die kommen sie sicher, sobald du da anfährst, kommen sie. Ja, die kommen sicher zurück und gehen in die Zone. Ja. Zeit lang eh nicht für die. Wenn ich Schritt höre, da ich mich um und gebe einen Schritt. Okay. Ich nehme Oh, auch die kommen. das Zeug. Ja, du könntest das Zeug noch holen, ja. Kann man den mit dem Auto abholen. Oder du steigst ein. Oder du rennst einfach. Ja, ich gehe auch das Zeug näher an. Gut, dann steigen wir ein. Und los. Ah, Munition sind wir alle genommen. Ja, super. Aber jetzt Munition kann Hast du das dann gesehen? Ja, das da. Achtung, Auto geradeaus. Ich habe mich eigentlich komplett im Kreis gesehen. Jetzt habe ich ganz kurz weggeschaut mit dem Auto. Achtung, rechts schießt Deadpool. Baby Deadpool ist es. Das ist ein neuer Deadpool-Skin einfach. Ah, Wolverine Deadpool Skin schon. Von Deadpool 3 der Skin. Ja, das gibt's wieder. Gibt's da. Wolverine ist low. Das Auto aber auch. Steig aus, steig aus. Das Auto wird sterben. Das Auto wird es nicht überleben. Die bauen auf jeden Fall auch Wohnung. Hinter dir ist auch noch einer. Das sehen. Der finisht, oder? Ja. Also ich weiß auch nicht. Achtung, Deadpool. Mensch, Wolverine. Genau, Wolverine. Rechts von dir. Ja, du hast ihn. Super duper. Das war sogar close. Ah, zum Glück kommt es auch noch. Ich habe gemeint, zum noch und jetzt schon. Nein, die hat. Jetzt habe ich mal wieder zwei Kills müssen machen. Ja, Und du hast ein bisschen abgelenkt. Ich war dabei. Ey, nicht schießen, nicht noch mehr Gegner anlocken. Ja, ich habe probiert zu heilen, aber es hat Wie viele Medkits hast du dort? eins. Ah nein, ich habe noch eins. Brauchst du eins? Ja. Ah, so geht es. Jetzt müssen wir gleich los. Ich habe Ja, keine nimm mit, was du Munition. kannst tragen. Ich schauen, ob es da noch ein bisschen Munition hat für mich. Tatsächlich hat es da Munition. Das nehme ich mal mit. Und das da hier. So, Jetzt bin ich mal der, der früher in die Zone geht. Und du der, der jetzt gerade in der Zone ist. Oder nachladen. Du mal nachladen. Gut. Und das hier noch nachladen. Dreh dich mal um. Gut. Warum? Ja, dreh dich mal um. Die Zone war einen Millimeter hinter dir. Ja, gefährlich. Du der immer, der eine halbe Stunde vorher in die Zone geht. Ja, am liebsten schon. Es ist schwierig, die Dinge zu treffen. Was willst du treffen? Die Dinger. Ding, ding. Okay, einfach mit Waffen geht einfacher. Tschüss, Boxen tschüss. hier. Das war ich. Ah. Es gibt so Drohnen, die fliegen hier. Die kannst du abschießen, die Leute. Vor allem Munition und so. Jetzt probierst du einmal mit dem Iron Man Ding noch getroffen. Ah, das Schildpilz, das ist gut. Apfel, gewöhnlich. Was ist das? Das ist nach Essen für Heilig. Heilig. Brauche ich nicht. Ah, Biggie, endlich. Oh, shit, ich muss in die Zone. Nein, jetzt auch noch nicht, ich kommt erst in 40 Sekunden. Das macht mir gleich Wir Angst. müssen nicht weit. Ja, aber sie kommt ja dann und dann. Sie kommt ja dann schnell, oder? Nein, weil die Zone geht auf der anderen Seite der Karte, geht sie viel schneller. Also ich gehe jetzt einfach mal in die Zone, dann bin ich da auf der sicheren Seite. Vor mir wird geschossen. Dort ist ein Gegner. Ich höre ein Auto. Ja, von ihm, der keine Autoprüfung hat, offensichtlich. Nein, das ist so eine Entrance, wo einfach lustig ist. So Comedy-Filme. Wenn es einfach einer mit dem Auto angefahren kommt und dann komplett crasht. Sie sieht immer so cool aus. Da hier ist ein Typ da. Ja, vorne. Sind zwei. Ja, da fährt auch einer. Einen habe ich. Und der andere noch ein bisschen am Ablenken, das ist der ist. Ja, er schießt, aber bevor er mehr finisht. Ja, wo ist er? Wo? Mann, ich sehe ihn doch. Vielleicht überfahren er nicht, er schießt nicht. Ich muss eben. Was ist steigt da Er hinter mir? Er ist eingestiegen. Er schießt ihn. Ja. Erledigt. Schnell heil mich, bevor die nächsten Gegner kommen. Ich habe noch 8 Leben. Wow, das war knapp gewesen. Ja. Jetzt zu knapp für mich. Für mich auch. Ja, ich hätte schon fast gesagt, ja, die Runde warten nicht. Ja, das war's. Ja, ich hätte das schon fast gedacht, das war's. Das schaffen wir nicht. Medipack findest du selber, ne? Bis jetzt noch keins gefunden. Jetzt Bier liegt zu viel laut, für das Käse ist. Wenn ihr Käse ist, dann Ah, kann hier ich ist das es. Medikit. Da. Wo man schießt Arsenal? Achtung, Auto. Ja, vielleicht setzt es ja nicht. Ach, ich will schon kämpfen eigentlich. Ich schieße drauf, was zu nachkommt. Es sind zwei Autos da. Die Ich hätte gehen gerne noch so. ein bisschen Deckung. Oh, Iron Man, geil. Oh, Schrotflinte. Ich sollte noch eine Biggie haben, eine Biggie. Ey, go. Bin nicht Ah, der da ist Einzige. halt. Okay. Wir sollten hier in die Zone, sollte man auch. Wie wir das machen? Ja, komm, ja. Ja, gehen wir mal so. Hier, Auto. Da ist ein Biggie. Da nehmen wir. Nein. Es hat genug. Ich schieße jetzt da einen her. Oh Gott, du dummes Auto. Ich habe da einen hergeschossen. Ja, wir sollten dann mal ganz schnell gehen. Ja, ich gehe, bin unterwegs. Ah, ich fahre den letzten Weg. Scheiße. Ah, jetzt bin ich noch Ich in bin den nicht Boden gefahren. Komm Jetzt- doch, komm doch. Das ist bei mir immer so cool. Wenn man mehr mit dem Auto abholt, man muss einfach nur weiterfahren. Man muss gar nicht anhalten. Weil ich während der Fahrt kann einsteigen. Ah. Wir werden beschossen von oben. Ja, dann sollten wir auch mal raufgehen. Ja, schau, ich bin unterwegs. Siehst du das? Wir fahren schön am Rand der Zone entlang. Maximaler Einsatz. Da vorne hüpfen sie. Das ist nicht sehr gut. Dann ran. Gib mir. Ja, ich bin extrem low. Ich bin weg, ne? Tschüss. Ich habe noch ein bisschen angefahren. Ja, Problem. Ich gehe. Du hast nicht? Ja. Nein, aber nee, ich bin tot! Die sind Ich zu. komme nicht raus. Ah. Ja, töt sie doch! Als ob du mich jetzt könntest heilen! Töt sie! Nicht heilen! Mann! Ja, weil ich in Deckung kommen. Deckung, hallo. Nur ruhig. Ah, ja. Hey, Sonst oh, muss ja, ich die Riesliger stellen. Du bist mir sonst zu. Ich kann mal zurück zur Lobby, ich habe Sachen für den Battle Pass bekommen. Zur Lobby? Ja, und ich muss mal Ja. etwas trinken auffüllen. Ja, wenn du meinst. Vor dir siehst, kannst du nicht auf ihn schießen. Drehst du dich vom Gegner weg. Ah. Lagerfeuer, ja, das ist super. Lagerfeuer ist gut. Was habe ich da bekommen? Da ganz viele Sachen bekommen. In Besitz, Seite einfordern. Gesamtpreis 23 kann ich nicht. Wollte überhaupt nicht sein. Können wir dann noch mal eine Runde spielen? Geht noch eine Runde? Ja, klar. Ich weiß noch nicht, ob ich das mental wieder aushalte. Ja, es ist für mich auch schwierig im Fall, nicht nur für dich. Wenn ich noch 6 Sturmphasen überlebe, habe ich diese Meilensteine-Aufgabe auch abgeschlossen, und zwar für immer. Ja, aber siehst du, das schaffen wir ganz schnell. Wir gehen ich sterben, ich sterben, ich sterben, das haben wir gerade sofort geschafft. Warteschlange, bitte warte, Geduld. Für die Leute, die das Stream schauen, schreibt doch auch mal in die Kommentare. Wollt ihr mal wieder Ark sehen? Sollen wir mal Ark live streamen? Ark, nein, wir streamen sicher nicht Ark. Ja, doch, das macht schon Sinn zu streamen, aber wir machen sowieso ein Stundenvideo mindestens. Und keiner von uns nicht. Videos sind ja Uncut-Videos nicht. Aha. Aber kannst nicht recht streamen. Oder könnte ich theoretisch auch streamen, dann können wir beide streamen direkt. Dann können sie bei uns beide gleichzeitig zuschauen. Mit hin und her. Oder zwei Tabs offen haben. Für die, die auf dem PC schauen. Oder einfach zwei Tablets haben. Zwei Handys. Ja, aber das hat doch niemand. Zwei Monitore. Jetzt habe ich da so eine Monarch-Pistole gelobt mit Zielfernrohr. Ah. Das nützt aber irgendwie auch nicht. Also ich soll gerne noch so die Truhe öffnen. Hä? Sind wir wieder da zu dem alten Gebäude da? Sollte nicht Ruhe, willst Ja. Aber wir gehen dort rüber. Wir gehen. Wie heisst die Gegend dort? du? Draft. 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 Und da rechts von mir ist ein Drache. Later. Ja, wie auch immer. Ich sammle mich mal da. Meine Gruppe. Ja, du gehst wieder dort her, wo du schnell stirbst. Also dort, wo so ziemlich hinterher geht. Und viele Leute landen eigentlich dort draussen. Da hat es aber selten nicht Ruhe. Oh ja, schon, ich habe das Schild. Und ich werde es brauchen. Ich has schon eins gebraucht. Oder was kann ich? Eins, zwei. Ich hatte mal eine Runde gehabt, wo ich vier Stück mit dem Schild habe gekillt. Das war Es cool ist Captain gewesen. America Schild. Ja, Das ist gut für dich, da kannst du mal ein bisschen blocken. Die meisten, also am Anfang, die meisten Leute schießen halt eher auf die Brust und nicht auf die Füße. Auf den Bauch oder Kopf. Aber es war nicht so weit. Schild. Ja, ist schon ein Schild. Ja, aber Wie es weit man einen Bumerang? ist ein Captain America Schild. Also ich habe zwei. Wie sieht deine Statistik aus? Ja, einen umgebracht und warte, bis die Team kommt. Ich habe drei. Wie sieht deine Statistik aus? Besser. Ich habe gerade einen richtigen Lauf. Jetzt habe ich wirklich ein gutes Gefühl, dass wir das schaffen. Und ein Team eliminiert. Ich habe das Team eliminiert und du? Nein. Ich habe einfach ein paar. Aber nicht so spektakulär eigentlich. Ich bin auch ein volles Schild. Öffne seltene Truhen, habe ich schon zwei. Das habe ich noch nicht. Das Schild, eine Truhe habe ich gerade aufgemacht, ja. Nicht so viel. Ich glaube, es könnte sogar auch zählen, wenn ich es mache. Nein, das zählt nicht. Ah, also. Ich Du hast schätze. schon gerade eins dazu bekommen, oder? Ja, aber ich habe selber eine aufgemacht. So, ja. Ja, ich sage Trade. Ich sage vergiss. Irgendwie, Oh ja. Für mich bitte. Ja, ich bin ja schon voll. Nein, jetzt habe ich ein Square aufgenommen. Gott. Was schießt du? Ah, Was schießt du? Das ist der Ding. Das ist ein anderer Typ, der auf mich geschossen hat. Hast du nicht? Hast du nicht? Ja, was meinst du? Ich weiß nicht, sicher. Ich bin noch komplett voll. Ich bleibe überall hängen. Was ist das für ein Spiel heute? Wieso bleibt man da überall hängen? Was bist du für ein Spieler heute? So, Schild. Der hat noch jemand ein Schild. Das bin ich. Aber jetzt bin ich runtergefallen. Was war's mit dem? Dann ist noch einer. Kommst du helfen, oder wie? Ja. Ich bin wieder den Bot angegriffen. Ja, das war mir im Weg gewesen. Oh, wirklich? Ah ja, die müssen wir eh noch loswerden. Also, Ja. Ich muss mal. Ich greife einmal Frost an. Da! Oder hast du? Nein. Hast du oder? Nein. Ah, nicht. Mal. Ja, Jetzt schon. Und dann machen wir hinten. Sehr schön, sehr schön. Aber ich will erstmal den Gegner loswerden, der hier noch ist. Und der ist abgestoßen. So schießt jetzt auf mich. Was, ich kann da nicht. Oh, von hinten! Ich bin tot von einem Bot. Wie kann das sein? Der hat doch einen Nein, Bot. ein Bot. Ein Bot Ja, mit komm einem mal. Bot. Ich komme. Der Bot läuft mir hinten nachher! Weil ich in den Raum Hä? hinein. Der Bot hat jetzt ewig lange überlebt. Wieso? Hör auf, Tür zu tun. Ja, ich bin, du warst schon drinnen! Aber du bist Nee, gegen die Wand gelaufen! Ich bleibe gegen überall gefangen. Der Schild ist zu gross. Oh, Mach etwas! Ja, das ist relativ Überlebt. schwierig. Kann ich bauen? Nein. Ich Kann ich überleben? Nein. Du hast ja meine Karte, hol einfach. Was, deine Okay, Karte? Bist du oh. ganz tot? Ja, die haben auf mich geschossen, auf meine Leiche. Vielleicht. Dann nimm das Amulett mit. Warum? Damit es mir kannst geben dann. Okay, warum sollte ich ein Medikit nehmen? Oi, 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 oi. Hey, du hast ja extra einen Inventarslot oder drei genommen für Amulette. Du kannst maximal drei Amulette haben und du musst keine Waffe dafür abgeben. Und du fragst, wieso nein? Ich will doch das nicht. Das markiert mir auch. Aber ich will's. Gut, das Streichersturmgewehr. Schrotflinte weg, Medipäckchen. Ah, nein. Du könntest vielleicht selber Sturmgewehr auswechseln mit einem besseren. Das ist das Episches. Das ist das Legendäres. Nimm das Exotische da. Nein, wollte ich nicht. Doch, nimm's! Damit es mir kannst geben wenigstens. Da Emma Frostings. Ja! Okay. No! Es geht in die Zone. Wo ist die Zone da? Ich komme jetzt nicht rüber. Jetzt irgendwo die Tür. Nein, Bau die Wand ab. Das ist eine Kiste. Bis du eine Tür gefunden hast, ist schon Weihnachten. Also bau die Wand ab. Ja, ich baue die Wand ab. Habe ich deine Karte? Ja. Ah, wieso willst du nie eine legendäre Waffe oder eine mythische, Oh, shit. Obwohl du eine graue hast? Ah, das schießt alles das Gleiche. Macht alles die gleichen Löcher. Ja, aber die mythischen sind besser, machen mehr Schaden. Was meinst du, wieso es verschiedene Stufen gibt, in wie viel Wert sie haben? Habe ich mich noch nie so drum gekümmert. Weg. Also jetzt muss ich so einen Bus haben. Ich markiere den mal. Also so. Der da. Links. Links. Siehst du meine Markierung etwa nicht? Ah, mal. Jetzt schon. Jetzt habe ich links fahren gesehen sie. Weißt du, was so interessant ist? Wenn man etwas markiert, kommt so ein Geräusch. Du hast das Geräusch schon nie gehört. Weißt du, wieso du nie Ja, das weißt, ist wieso? ein Marderfall, oder? Du weißt nie, wenn ich etwas markiere, weil du kein Sound hast. Ich markiere einen Ort zum Landen. Und du so, ja, markier doch. Nein, so, ich habe schon markiert. Und dir ist es einfach Bin ich noch aufgefallen. gut? Du Du mal musst nicht so Monologe führen und sagen, bin ich gut. Was habe ich jetzt Musik gemacht? Ich will aussteigen. Also, Ich hätte schon fast gemeint, du hast es nicht gefunden. Ja, habe ich auch nicht. Also, wenn du einmal Sound hättest, würde sich ganz vorne die Experience changen. Boah. Weißt du, in der vorherigen Runde, du hast gefragt, wo gehen wir her, und hast Markierungen gesehen. Ich habe markiert und dann kommt so ein Geräusch, das dir zeigt, oh, irgendjemand hat etwas markiert. Das bringt die Spieler dazu, auf die Map zu schauen, wo markiert ist. Aber das machst du ja nicht. Willst du mir vielleicht das selber Stunde geben? Ist ja für mich mitgenommen. Aha, ja, komm, ich da noch kurz duschen. Da kann man. Leute, da kann. Also Sauersturmgewehr. Ah, wie geht es das wieder? Inventar und dann rausziehen. Habe ich es können? Ist es draussen? Ist es fort? Es liegt hinter dir. Ich will mich erstmal mal Gegner kümmern, weißt du? Ich hab keine Munition mehr. Oh. Ah, Mann! Wie hat der mein Schild überlebt? Ja, das ist nicht so schwierig. Kill sie, die Säck. Du machst das Spiel wirklich schwieriger. Ja, er hat keinen Schaden genommen mit meinem Schild. Vielleicht hast du nicht getroffen. Ich habe gar nicht können daneben schießen. Er ist Übrigens, das 2 hier ist noch Millimeter die. vor mir gestanden. Hier, ich hab Halt, geschossen. stopp, stopp, warte. Ich dusche nochmal. Ein. Oh. Hallo, nicht schießen! Nimm die Krone. Ah, ist ja gut. Wieso wollte ich die Krone? Ich will doch die Krone nicht, wieso das Medipack Besser Krone als keine Krone. Ah, das sehe ich nicht ganz Es so. schadet nicht, eine Krone zu haben. Ich sollte aber Schild haben. Dann beschwer dich nicht und hol Schild. Das ist besser Gewehr. Gut, das ist gut. Zone, Zone. Kein Problem. Gut, nachgeladen. Willst du vielleicht die Waffe nehmen? Die erste Mal aus Versehen gedroppt und ich habe sie dir zurückgegeben. Aber du hast sie nicht genommen. Den habe ich verdroppert. Ja. Und dann Zone, überleg dir noch eine Zone. halbe Stunde. Das ist schon lustig. Du schaust die Waffe an und musst eine Minute überlegen, wie du sie jetzt aufnimmst. Ja, es ist nicht alles ging so einfach. Es ist echt schwierig. Es ist nicht alles gäng so schwierig. Ich muss auch jetzt zu dem Bot. Okay. Muss ich das? Nee, eigentlich nicht, aber du kannst gerne. Mal, der hat mir Dings gegeben. Ah, Becky, nimm den mit. Warte, schieß den. Ich habe nicht so getrunken. Ziele. Oder so. Du kannst Das ist ja. Aber jetzt muss ich wieder ins Tönchen. Ja. Aber wenn du etwas nimmst und wenn du etwas nimmst, zum Beispiel ein Biggie, und dann eine Waffe musst droppen und in der Zone bist, dann schieß ihn in die Zone rein. Du weißt ja sicher wie. Nein. Leider nein. Ziele gedrückt halten und er schlagen. Was kann ich hier machen? Was kann ich hier machen? Waffenautomat? Volltakt. Kannst kaufen, Waffe kaufen. Dann kannst du dein Gold ausgeben, was du hast. Ah, jetzt mal Munition gekauft, das ist schon gut. Ja, da kann man eh nicht gut kaufen. Ah, da hat noch mal ein Biggie. Wo ist schon der? Ja, aber ich brauche vorher Minis. Gut. Ui, was ist jetzt passiert? Ah ja, willst du mir das Amulett geben vielleicht? Ah, wie mache ich jetzt das? Das findest du schon raus. Inventory. Ich glaube, ich habe es rausgefunden. Ist schneller gegangen als erwartet. Ja, Willst du ich bin Bandagen ja mitnehmen? selber erstaunt. Nein, wollte ich nicht. Ich habe das Medipack genommen. Ah, stopp. Da hat irgendein Ding, so ein Bot. Ich muss mit dem reden, glaube ich. Ja, wieso nicht? Was geht da mehr? Wie tue ich den Dings? Mit dem reden? Ja. Ja, das findest du raus. Okay, kann ich den adoptieren? Man kann nur bestimmte Den nicht, hä? mitnehmen. Ich glaube, ich sollte so einen Sheriff adoptieren da. Egal. Gut, weiter. Ah, das ist Gwenpool. Was für der Pool? Und Gwenpool! Okay. Deadpool weiblich, irgendwie so eine Version. Was kann man hier auf dieser Karte? Ja, ich schon nicht. Gut, also einsteigen, los. Ab. Jetzt haben wir leider den Zug verpasst, aber egal. Den haben wir sowieso nicht wollen. Da vorne schießt. Ja. Oh, du hast eins auf das Zeichen. Oben. Wand geht kaputt. Ich würde da nicht reinfahren. So nicht. Weil du nicht festgestellt hast. Ja, und was soll du eh nicht mehr? Wer jetzt der Gegner? Ah, die sind jetzt gerade ins Auto eingestiegen, jetzt wäre das Auto eigentlich noch gäbig, Ja, oder? die sind gerade abgehauen, ja. Ja, das Auto wäre vor gäbig hier, an dieser Stelle. Ja, aber braucht schon das Auto. Aber ja, wer braucht schon das Auto? Das ist recht. Die werden wir irgendwann wieder sehen. Vielleicht. Wenn sie lange überleben. Wir Wir gehen noch auch. zu den anderen, oder? Ja. Also ich sollte mal mein Inventory wieder machen noch. Jetzt habe ich da hier, auf der ersten Dings muss der sein. Muss das sein und dann muss das sein. So. Jetzt habe ich das schon im Griff. Ich muss Inventory machen. Inventory. Da vorne ist das Amulett. Komm, gehen wir das pushen. Goal? Ja, wieso nicht? Komm. Komm, du musst mich beschützen, weil ich sterbe. Ich muss noch Munition sammeln. Es ist sogar zwei Amulett. Aber Irgendwo noch. umso besser. Was ich mache, ist Biggie? nicht Hat's ganz da noch? sicher. Ja, schau mal rauf. Ich komme gerade von oben, siehst du, oder? Siehst du mich? Nein. Rauf schauen. Ah, cool. Siehst du mich? Ja. Jetzt schau dir das an. Lifehack. Du brauchst Wände und dann brauchst du einen Boden. Dann kannst du die langsam abbauen. Nimm den So. Biggie. Trink! Trink. Du bist noch nicht voll. Ja, 10%. Ja. Wenn man schon einen Überschuss an Biggies hat, dann benutzt man sie auch, lassen nicht liegen. Soll ich jetzt Medipack nehmen bei 79? Wenn du drei hast und Neues findest irgendwo, ja, Nein, ich habe nur zwei. Das Da rechts, 1 Uhr sind das sie. sind drei. Nimm ein Medipack. Gut, Hier kann sind drei Biggies und drei Medipacks. Da, 1 Uhr dort in die Richtung. Ja, nein, konsumieren. Ich habe drei Medipäckchen. Medipack konsumieren! Ich habe drei. Nicht aufnehmen! Essen, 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 benutzen! Ich habe drei. Ah, brauchen. Und dann, wenn du benutzt, nimmst du das hier noch. Dann bist du voll. Gut. Cool. Hast du das von Anfang an gesehen? Ich hab's ja mit 500 Begriffen Da, probiert zu Auto. beschreiben. Sehe ich auch. Einen habe ich. Also, zwei habe ich. Jetzt liegt es wieder an dir. Also, so wie ging. All wieder. Mal wieder, ja. Ah, doch, 8. Das ist doch super. Jetzt kannst du mich aufstellen. Oh, da braucht jemand Nein. einen Bus. Hoi. Das war zu viel Schaden. War Machines Arsenal. Sehr Ah. nützlich. Okay. Also, Wir leben Sturmphasen. Noch ein, ich muss noch eine Sturmphase überleben, dann habe ich Aufgabe fertig. Gut, das machen wir noch. He? Eliminieren gegen Es ist schon Spieler. Okay, Ja, sechs. brauchen noch ein paar mehr. Also noch, ich würde sagen, noch eine Runde. Deine Ja, ich muss Sturmphase noch überleben und so. Ungefähr 50 Kills machen. Und Ja, da länger kannst du ja leben als selber auch noch ungefähr etwas machen. 15.000 Spieler. Und nochmal 1000 Barren aufsammeln. Ich mach mal mehr, glaub. Also jetzt siehst du Karte, Aufträge, du. Die ist noch nicht fertig, ne? 22 von 25. Ein alter Kontolevel habe ich auch noch. Ja, erst zwei von diesen 5 Truhen. Ich sollte noch drei von diesen Truhen auftun. Starthilfe. Täglich. Hallo. Bei Doom-Aufgaben. Ist es mit seltenen Truhen die einzige, die du noch hast, oder hast du noch mehr? Es zeigt nur die an. Das ist wahrscheinlich noch die. Ja. 5 Eliminierungen unter den letzten 7 Spielern. Ist doch unmöglich. Also, nein, echt nicht, aber. As if. Ah, kann man wieder. Hä? Nein, das ist etwas Neues. Hä? Das sind wir noch nie gewesen, oder? Pff. Also so, schaut schon. Jetzt sind wir sehr häufig hergegangen. Aber Okay. heute noch nicht. Ah, heute noch nicht? Ah, darum, das kommt mir neu vor. Also hat sie es gerade frisch eingebaut. Ja, wahrscheinlich. Ne? Du weißt schon, es hat schon ein bisschen länger kein Update mehr gegeben. Wir haben ganz viele Kollegen, Das Kolleginnen ist ganz normal. Und divers quasi. Das ist ein Ort, wo viele Leute hergehen, wo man viele Kills kann machen kann und ich brauche gerade viele Kills, und ich meine viel. Ich muss noch 50 Kills machen. Wenn ich irgendeine Chance dabei will haben, dann hier. Okay. So komme ich da nicht durch. Und du Charakter, du kannst dich da hoch. Oh, Ey, du störst meine Killmontage. Ich bin tot. Ich befürchte irgendwie von hinten ein bisschen quasi. Aber ich wollte eine Killmontage machen. Was ist Ey, ich muss erst mal Killmontage? Ja, einfach so eine. Einfach finde ich. Ich mache eine stundenlange Aufnahme und zeige dann vor 5 Sekunden einfach nur, wie ich die ganzen Kills mache. Wo? Das ist auch eine gute Killmontage bis jetzt. Ja, Ja, jetzt muss ich absolut. dich mal noch fertig killen da. Ach was. Ey, mein Schild. Schön, dass du mir Loot bringst, dann kannst du halt auch von jetzt. Nee. Deine Karte sollte ich dir auch mal aufheben. Ja, so irgendwie. Und dann kann meine Killmontage weitergehen. Ja, irgendwie das kannst du mir noch Bis ich weiterbeleben. die ganze Stadt geklärt habe. Ich sollte vielleicht erst noch die Stadt klären, weil die werden mich sicher nicht lassen, wiederbeleben. Momo. Ich kann ja mal zum Bus gehen und kill einfach alles, was im Weg ist. Genau. Das klingt vernünftig. Das klingt nach einem Plan. Aber wenn ich Schuss höre, gehe ich noch kurz dorthin. Das versteht sich, ne? Ja, das weiß ich jetzt nicht so genau. Oh! Wie ist jetzt das gegangen? Ganz schlauer Spieler. Wie hat der das gemacht? Ganz einfach, der hat sich in einem Busch versteckt und ist dann in richtiger Sekunde rausgekommen. Ich meinte, er wäre schon in dem Busch. Geht dort her, bevor ich mich umdrehen kann. Weißt du, weißt ja, die Waffe ist ja rechts. Deine Kamera schaut von rechts nach links. Und nicht von links nach rechts. Er hat den besseren Winkel gehabt. Okay. Er hat mich gesehen, bevor ich ihn gesehen habe. Von dem Ah, Level. das ist gut, hä? Dann haben wir ja noch Der hat voll Physik mal genutzt. die Chance, nochmal eine extra Runde zu kommen. Ist dir doch auch schon aufgefallen, wenn du schaust, wenn du herstellst, dein Charakter steht nicht in der Mitte vom Bildschirm. Er steht ein bisschen weiter links, weil die Kamera von rechts nach links schaut. Und wenn ich so den Kamera. Bildschirm ein bisschen nach rechts schiebe, ist er dann in der Mitte? Nein, weil die Kamera in Fortnite, die schaut auf deine rechte Schulter und nicht auf den Kopf. Kann man dann die Kamera, die auf der rechten Schulter ist, auf die linke Schulter tun? Wie man das bei Nein, anderen aber- Spielen kann? In Roblox zum Beispiel geht das, aber du weißt ja trotzdem keine Lust. Nee, Roblox ist jetzt voll cool. Das Dafür ist wirst du auf jeden Fall Dislikes kassieren. Nicht nur von mir, sondern auch von anderen wahrscheinlich. Ja, aber das ist einfach nicht für meine Alterskategorie. Ich habe wahrscheinlich Roblox. ein paar so Senioren, die zustimmen. Oder ältere, 40-Jährige, 30-Jährige. Ja, nee, 30 nicht. Echt 40 bis 60 so. Aber alle, die jünger als 40, 35 sind, werden wahrscheinlich Die finden Roblox so cool. ganz cool finden. Okay. Dann nehme ich es zurück, es ist für meine Altersgruppe ist Roblox doof. Für die Jungen, alle unter 50, ist Roblox cool. So, besser? Ja. Ah, jetzt habe ich gerade den Rang von meinem Jahrgang. 74. Das müssen wir nicht spielen. Das sollte ich keinen Rang mehr machen, weil jetzt habe ich gerade schon meinen Jahrgang. Super. Was bringt's dir? Das ist aber cool. Du bist 122, ist aber nicht der Jahrgang. Ah, doch. Sind wir da schon mal gestartet? Heute. Doch, da waren wir schon. Wieso säckelt Nein, der ist nicht? gut. Los, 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 los. Säckle. Ich fliege noch. Mit dem du dort unten rennst. Ey, die Druck mir. Hä, wo ist mein Zeug aus der Truhe? Hast du mir jetzt alles Zeug geklaut? Ja. Ja, da musst du mich auch nicht verwundern, wenn ich sterbe. Ja. Du kannst. Flowberry. Was ist Flowberry? Ist das für Schild? Ja, glaub schon, ja. Aber nicht für viel. Nimm besser das hier. Ja, jetzt bist du nicht mehr leer ausgegangen. Okay, gehen wir zu der Raft abstauben, für die, die noch übrig sind. Ja, ich habe einfach noch null Waffen, so auch. Aber Du wirst auf dem Weg auf jeden Fall Waffen finden. Ziemlich sicher. Du wirst nicht direkt sterben, du wirst wahrscheinlich vorher eine Waffe finden. Vermutlich Davon nicht. kann ich extrem stark aus. Ich probiere jetzt mal zuerst noch Waffen zu finden. Ich fühle mich einfach Weil am sehr, Rand sehr, sind jetzt sehr nackt ohne Waffe. Das ist nicht wahr. Shadow, Auftrag, Plünderung. So, selten. Wieso finde ich den? Der ist jetzt wirklich da runtergekommen, der hat Fallschaden kassiert, um jetzt zu finishen. Also du bist jetzt gestorben? Ja, ich weiß nicht, was passiert ist. Ich verstehe einfach nicht, was passiert ist. Wie hat er schneller geschossen als ich? Ha. Ich kann nicht einfach. Ich kann mich nicht mal mehr daran erinnern, was passiert ist. Schlecht. Ja, einfach Gehirnausfall, Blackout. Ja. Du hast nicht gäbig, hä? Das in dem Alter. Ja, ich kann mich noch genau erinnern, ich bin da so eine Wand hochgeklettert, da war ein Gegner, ich wollte schießen, aber war noch eine Kletter Animation, er hat geschossen und er war tot. Brutal. Also, es ist ja so. Ich habe irgendeinen Auftrag angenommen, warum auch immer. Ich muss zwei seltene Truhen öffnen. Aber ich komme jetzt zuerst zu dir. Mal schauen, ob ich dich finde. Die Richtung ist Ja, glaub nicht so schlecht. Also ich bin extra ein bisschen außerhalb gegangen, damit du es von hier oben schon kannst sehen und nicht durch das Labyrinth musst laufen, was eigentlich der Aufbau von einem ganz normalen Haus ist. Oh, die machen Dings, Captain Frost kaputt. Oder Was für Delta Captain Frost, Frost? oder wie heisst sie? Emma Frost. Ja, die machen sie ja kaputt. Also jetzt habe ich die Karte und jetzt wo muss ich her? Angabe bitte. Wissen werden dir angezeigt, also der, der am nächsten dir ist. Ich habe ihn markiert, aber ja, dort ungefähr. Du siehst jetzt die Markierung, die blaue, oder? Ja. Neustartbus. Genau. Gut. Siehst du, das wird immer angezeigt. Ich bin Aber mal schon wieder ein Beweis, dass du keine Sounds in dem Game hast, dass du das Game einfach gestummt hast. Ich gebe eine Markierung und ich muss dir sagen, dass ich markiert habe. Überleg dir mal, du spielst Random Duos. Also du spielst Duos mit Auffüllen. Mit einem irgendjemandem irgendwo aus der Welt, der gerade Fortnite spielt, zusammen. Wenn der irgendetwas markiert, der markiert Gegner. Du würdest nicht her schauen, wenn du nicht hörst, dass er markiert. Du würdest erst merken, dass er markiert hat, nachdem er schon lange tot ist. Und dann würde er einfach wahrscheinlich Rage quitten und sich einen neuen Teammate suchen. Ja, ich glaube, die, die mit mir spielen, die alle Rage quitten. Solange ich das sogar noch lebe. Gut, habe ich wiederbelebt. Jetzt musst du selber schauen. Jetzt musst du überleben. Ja. Halt. Ich gehe jetzt zu The Raft. Nochmal. Mit nichts und wieder nichts. Irgendwie hat niemand hier gelootet. Okay, ja, OP-Waffe. Okay, werde erstmal nicht sterben. Ja, aber das Amulett ist ja noch da. Also sind die jetzt gestorben beim Nein, die ist Captain genommen. Frost oder so? Was für Captain Frost? Captain ist ein männlicher Begriff. Für einen Mann. Das Ja, das ist ist ein eine Rang. Frau. Das ist ein Rang. Captain, Ja. Captain ist ein Nummer Rang. Ja, aber Captain tönt männlich. Sie ist weiblich. Außerdem, wo ist sie für die ein Captain? Sie ist einfach irgendeine Frau mit Superkräften, die einfach, also mit mutierten Genen, die Leute verkloppt. Die ist aber gut. Wo bist du jetzt eigentlich da? Du bist ungefähr so hier. Ja. Wie wär's, wenn du mal die X-Men-Filme mal wieder anschaust? Ich kann da Du gegen hast irgendwie vergessen, was darin passiert ist. Eine obergute Truhe, so eine, die ich brauche. So. Also jetzt bist du genau unter mir. Du musst ja nicht zu mir kommen, du musst looten. Mr. 5000 IQ. Ich höre Schritte, ich höre Bauen. Ja, ich auch. Sind das mehr? Oder sind das Nein. andere? Ja. Wo ist hier direkt? Wo? Direkt über mir? Ah, das Dach. Ein Bot hat jetzt das Dach angehauen. Ja, mir passiert. Also Bot ist am Bauen. Eben abhauen, wenn denn. Übrigens, die kommen wieder zu der RAF, ne? Also die sind echt auf der RAF gewesen und sind ein bisschen der hergegangen, wo der Bus war. Das ist jetzt irgendwo in Kommen wieder. die Richtung. Ja, die sind ja hinten gerade mit dem Auto jetzt vorbeigefahren. Maschinenpistole, wenn eine Welt ist. Ja. Ah, die sind da hinten, die sind da hinten. Wir müssen jetzt sowieso in die Zone. Ich glaube. Ist sie markiert? Er ist hier unter mir. Ich nehme mal zum Mini. Er kommt mit dem Auto. Ja, er macht so Eisendinger. Ah, ich komme nicht mehr durch, hier hat jemand bauen. Ja, ich werde hier nicht offen stehen. Das macht er super. Der eine ist low, der andere tot, Also komm, wir müssen jetzt Söndli. der andere schon tot. Beide tot. Ich habe Medikits, alles gut. Das sind die, die mich umgebracht haben, glaube ich, sogar, lol. Zuerst looten, ne? Dann gehen wir zum Zeit. Oh, hier, eine für dich. Oh ja, das Die wäre eine Waffe. für mich. Nimm sie. Ja, Moment. Oh, Shotgun über dich. Ein Stück direkt ein. Hast du was, brauchst du das Stück ein? Ah, gut. Moment, Moment, Moment. Ah, das Auto nicht gefunden. Gut, bin. Ja, wie kann man ein Auto nicht finden? Ich habe es Das nicht Auto ist größer als du. gerade so gefunden. Vielleicht liegt es daran, dass du es nicht gehört hast, was ist. Ja, Könnte das es ist sein? schon ein Elektroauto. Wie willst du das hören? Ich höre es. Es tönt einfach anders als ein normales Auto. Aber man hört es immer. Hast du das Stunt gesehen? Ja, schon. Das war doch ein guter Stunt. Perfekt in die Form hineingepasst. Wo jetzt? Ja, nicht ganz perfekt. So, wir parkieren kurz. Warum? Wir waren ein bisschen in der Zone, wir nehmen jetzt kurz das Medkit und sind wieder voll. Das finde ich auch gut. Oh, das ist schildgebig. Ah, hast du auch ein Schild? Nein, ich hab's dir gestohlen. Ah, das war meins gewesen. Ja! Das war der fies gewesen, wenn du meins nimmst. Ich sag jetzt so, der kann man oh, das ein auch nicht Schild. machen. Ich hab das gefunden. Vielleicht sollst du nicht immer das Wertvollste aus dem Inventar rausschießen, wenn du etwas anderes willst nehmen. Ah, ich hab das vorgeschossen wegen dem Medikit. Ja. Okay. Woher gehen wir? Was machen wir? Was tun wir? Auto. Nicht Auto, Zug. Zugvolk! GTA Zugvolk. Das finden die Leute immer so cool. Oh, irgendeinen Auftrag abgeschlossen, dank dir. Gut gemacht. Soll ich jetzt auf den Zug draufkommen, oder was? Nicht ganz, aber quasi. Ich sollte gerne noch so die Truhe, also wenn du mal irgendwo noch eine Truhe hast. Dann müsst ihr jetzt da gerade in der Zone aufpassen. Ja, ich schaue auf die Karte, weißt du. Ah, Aber schau mal, wie langsam die ist. Außerdem geht es eh nicht weit. Wir gehen jetzt hier bis da vorne zu dieser Brücke. Ah, da hat so einen Charakter, kann ich den anwerben? Ja, da kannst du anhören. Also ich will den anheuern, wie mache ich das? Das wirst du schon so viel. Artemis. Rekrutieren. Gut. Artemis ist rekrutiert. Zack. Also der hilft jetzt uns. Ja, steig wieder ein. Aber kommt der mit? Hey, Er hey. Teleportiert sich. Ah, Er teleportiert sich. Das ist ein Teleporter. Also quasi ein Mutant. Ist es gut, wenn ich da vom Zoo? Ja. Ey, ich seh dich jetzt! Mann! Ja, Warte mal, er stellt dich auf, er stellt dich auf. Er geht dich heilen. Das heisst, ich muss es nicht machen. Hey, das ist ein Oder? Guter Kollege. Ja. Ja! Das ist so gut. Ja! Ich muss nicht zurückkommen. Ich bin extra auf den Zug gegangen. Ich sag mal, jetzt muss ich wirklich ab Zug drauf gehen. Für das Opfer, das am Zug ist drauf gefallen und irgendwie runtergeguckt ist. Aus Jetzt hat welchem Grund auch immer. Ja. Gibt der mir jetzt ein Medipäckchen noch? Vielleicht. Manchmal, ein paar macht das. Kann ich Weiss mit nicht, dem ob er reden und auch sagen, macht. gibst du mir ein Medipäckchen? Nein, das droppt einfach manchmal. Ah, das ist jetzt Wenn ein er bisschen doof. Ich bin eben dort bei der Brücke vom Auto über uns geschoben worden und dann wie runtergefallen. Ja, ist mir aufgefallen. Aber es hat aber kein Wasser drunter gehabt, sondern ja, der Felsen getroffen. Ich habe möglicherweise alles, was ich jemals habe wollte, nämlich Minis, Biggies, ich habe alles. Ah, vielleicht gibt mir der hier ein Medipack da. Ich habe den Zug komplett leer gelootet. Iron Man, Iron, Iron. Ja, da gibt mir Biggies. Ah. Frage nach Doom. Okay. Gut, wir gehen weiter. Kommt der Charakter? Der folgt dir immer. Ja, aber ich weiß Du nicht, musst wo nicht bist sagen. echt du? Hast du etwa ein Medipack vor mir? Nein. Oder so etwas, so ein Medipack? Wenn du den Zug einholst, vielleicht. Dann ist eine Tankstelle. Ja, kannst du mal hergehen. Kann die Tankstelle Medipack? Also, ja, vielleicht ist der eins, ja. Der Zug wäre sonst. Wo ist der Zug, hä? Ah, der ist der Zug. Ja, der Zug dreht eine kurze Kurve in der Zone, aber er ist dann gleich wieder Ich jetzt ein Ding, aus der Zone. Also, jetzt hast du gesehen, das Beste abschießen. Was wollte ich da? Ja, falls du schnell musst gehen und nicht kannst mitnehmen. Man kann ja mal kurz hier schauen. Hier ist doch sicher ein besseres Auto als das hier. Gut, so. Also. Dann fahr das Auto mal ganz schnell hierher. Nämlich bevor die Zone kommt. Hier. Auf das Ding drauf. Oder das dort. Da drauf fahren. Voll heilen, bevor die Zone kommt und dann weg. Ist voll gegangen. Okay, durch die Zone, interessant. Hallo! Jemand vergessen? Was? Aha, wo ist Jemand vergessen? Komm raus, komm Ich hab raus. kein Auto gefunden. Oh, haben die jetzt angefahren? Nee, wenn du ganz schnell. Nee, das längt nicht. Wir könnten ja. Das ist nicht gross, keine grosse Stadt auf der Karte mehr. Das ist einfach nur noch ein paar Gegner. Ja, wir müssen jetzt auch noch die 14 Gegner killen, die da oben sind, oder? Ja. Ja, Bahnhof, das ist doch. Gegner! Da drinnen. Der Bot hat schon hergezielt. Einer weniger. Einer liegt. Passen. Easy. Ja, gut gemacht, das ist schon abgelenkt. Flug. Nein, hast du nicht. Der eine ist hier gestanden und hat auf mich gewartet. Dann geschossen oder der andere ist gekommen helfen. Die haben nicht mal, also die gehört auf jeden Fall. Aber Ah, die die waren haben nicht mal gehört. interessiert an dir. Ich Die sollte, Doch, die haben dich schon gehört, aber die waren nicht interessiert Ich an habe dir. da Medi-Päckchen und jetzt sollte ich noch Maxi-Päckchen haben. Mach Biggie. Ja. Also ich kann da mit dem Sauf packen, oder? Nicht voll ist. 90. Nicht auf den Boden schiessen. Ja, nicht absichtlich. Ich Biggie. Oh, Nicht absichtlich gewesen. es wird Was jetzt geschießt. irgendwie. Dafür, dass es keine Absicht ist, passiert das völlig häufig. Ja, das Amulett, das eine ist vor uns irgendwo. Ah, Man kann das Haus als Deckung nutzen. Ja, kann man vielleicht. Ja, ich spüre es. Was ist sie? Wo? Oh Gott. Ich Ah, baue da mal kurz. Gute Ablenkung bis jetzt. Ich habe den einen losgeschossen. Gut, sehr gut. Einer ist tot. Es ist beide tot. Ah, sehr Du hast gut. den einen mögen? Was? Ja, es war ein Unfall gewesen, es war nicht Absicht gewesen, ich wollte ihn nicht verletzen. Mann! Aber ich habe wirklich einen mögen. Das ist überraschend. Ja, für Oh, mich auch. mysterious Ding. Ey, hier wäre das Iron Man Ding. Und ich vielleicht nicht mehr. Aber eigentlich finde ich meine Sonderstufe geil. Dann nimmt ich schon Flug. Da ist noch das Medaillon, das Tarn Medaillon. Ja. Komm ich holen. Ich muss noch Biggie haben, Biggie. Ja, dann nehmen wir. Gibt es da irgendetwas Cooles da nicht? Hä? Ja, ich bin komplett. Flugdüse, die wollte ich nicht. Also, ich schieße dir einen Biggie an und du nimmst ihn nicht. Was Ah. bist du für ein Mensch? Wo, Biggie? Wo? Kommt unten das Gegner. Ist markiert! Wenn du einen Sound hattest, hast du das gehört? Unten das Gegner, Junge. Ja. Komm, müssen Übrigens, schießen. mein komplettes Inventar ist gefüllt mit mythischen Sachen. Komm, müssen gleich schießen. Ich komme doch! Komm, los. Pushen, pushen. Ja, los, push. Ja, komm auch. Ja, ich bin doch direkt hinter dir, was willst du? Aber Push trifft mal. Du schaust, dass du triffst, bevor du schießt. Ich habe einen getroffen. Immer zuerst einmal guten Treffer machen, bevor du reinrennst und die ganze Zeit schießt, dass du wissen, wo du bist. Tot. Hey, hier ist nachher noch einer. Hey, epischer Sieg habe ich. Das war ja viel zu einfach. Wow. Leck, sind wir gut, also ich. Ja, klar. Also, das war's für heute. Hä? Zurück zur Lobby. Ja, zurück zur Lobby. Ich muss jetzt Nacht essen, die Familie fragt nachher. Ja, bei mir nicht. Ich bestelle eine Pizza oder so. Bestellst du schon Pizza? Ja, ich muss jetzt aber mit meiner Familie jetzt Nacht essen, oder muss ich will. Und jetzt haben wir schliesslich einen 2 Stunden 13 Minuten Stream gemacht. Haben wir sie voll stolz auf mich. Boah, ist das gut gewesen. Du, das hat so richtig gut da, muss ich sagen. Ja, musst du noch Verabschiedung machen? Ah, muss ich eine Verabschiedung machen? Also, ich verabschiede mich von all denen nicht, die zugeschaut haben. Muss ich glaube sogar jemand zugeschaut. Also von dem Enten, der zugeschaut hat. Merci vielmals, Und generell von allen, die es im Nachhinein anschauen. Ah, ich danke auch allen, die es im Nachhinein noch anschauen und den epischen Sieg von mir sehen, im quasi Alleingang. Danke ich vielmals, danke. Danke. Mein Dank gilt an allen, die mich kennen. Ja, und vor allem dem, der dir geholfen hat, und natürlich auch dem, der mir geholfen hat. Ja, der mich sehr gut beraten hat, auch nicht sehr gut. Ja, gut. Stream wird beendet in 3,